Alle drei Fans haben sie gezockt. Oh. Jedes ein anderes Games. Nein, miteinander. Aber du, weißt, es macht natürlich mehr Sinn, wenn du die eigene Also Stream Grossbildschirm habe ich hast, als wenn du gestartet, musst ja. drehen. Ja, gut. So, Oder? Ach, also die. Oh, gut, dann hallo. Schicke ich euch doch da mal gerade Einladungen. Irgendwann also gut, ja. gern. Weil ich Ja, hab gell. Gedacht, ich bin jetzt da irgendwie völlig fehl am Platz mittlerweile. Aha, du auch. Ich warte auch drauf. Ich habe schon etwas verpasst irgendwie. Und du hast gedacht, derjenige, der noch nicht einmal zu seinem Game raus ist. So. Richtig, ich muss zuerst noch heimkommen. Ah, das komm, ist immer das gib doch Gleiche. Einfach und gang heim. Einladungen senden. So, Du wieder. Juhu! Okidoki. Ah nein, das ist nicht das. Also Leute, und ihr seht schon die anderen noch nicht. Aber ziehen euch das Ding mal rein. Ich bin so gehypt. Ich will's haben. Oh, hä. Ich warte noch mit was 0 von 0 Pakete werden heruntergeladen. Ja, halt genau das Gleiche. Es ist gerade perfekt wieder. Oh, ich liebe das. Das habe ich eine Zeit lang auch schon gehabt. Weißt du was? Ah, Raus, okay. weil das hat. 0 von 1 Pakete werden heruntergeladen. 45 Mega! Ja, das ist ein bisschen ein grösserer Dass ich Mod da. mich jetzt verarsche. Beim Herunterladen von Paketen vom Server ist ein Fehler aufgetreten. Oh, what the Ah, fuck? und das ist genau das, warum dass ich jetzt raus bin. Weil, okay. Ladet er, wenn er kommt, 0 von 0. Das wird nicht. Wenn er 0 von 0 kommt, dann kannst du meistens darauf gehen, dass es nicht lädt. Ich probiere es jetzt direkt noch grad einmal. Under attack. Wow, Dinosaurs! What the fuck? Dinosaurs everywhere. We need experienced soldiers to mission control ASAP. Es redet mit mir. Refresher, you better head to boot camp. Was? Stat. Ja, ich habe einen Commander und der redet mit mir und anscheinend sind wir ein bisschen am Arsch. Okay, super. Ja, es kommt langsam, langsam, aber sicher. 20, yeah! Ja, bei 45,2 Ich warte bleibt da man aber stehen. noch auf die anderen. Kann sich nur um Stunden Stunden handeln. später. Du, wir haben Zeit. Ich kann da mal meinem Stream ein bisschen spoilern, was jetzt denn da kommen wird. Wieso? Das hören wir ja auch. Ja, Ich ich meinte, du willst sage ja nichts. spoilern. Ich zeige nur ein Bild. Ah, Und da ja. schauen, Mann. Echt Nichts Nein, da wir gehen schauen. jetzt nicht rein schauen. Nein. So, Oh, sag jemand mal, wer steht bist jetzt du? da. Oh, Oh, mein hallo, hallo, Hallo. Hallo. Ich will auch schauen. What the hell? Ich sehe noch niemand. What the hell ist Magma-Creme. das? Okay. Das ist, was ist das? Hä? Gell? Magma-Creme? Was will ich mit Magma-Creme? Ich check's Das auch nicht. Es sieht schräg aus und das da, das sieht einfach nur hammergeil aus und ich will's haben. What the hell? Ich haben will. Kommst aber nicht dran her, gell? Nein, aber schaut rein. Euch das Bild mal an. Was, Ui. Was? Ja, schwo, ich glaube, ach Gott. Du, was hat er gemacht mit uns? Ja, das merken wir auch Fucking jetzt gerade. Destructobots versus Dinosaurs. Du, ich fange jetzt an, irgendwelche Hebel zu benutzen und ich sag dir, das ist mir scheisse. So, also ich würde sagen, wir können da Bäh. mal. Hey, du kommst What jetzt the du hell? eigentlich auch noch, oder nicht? Ih, was tönt das so komisch? Ich bin Das mir am tönt Heimbudeln. Am Heimbudeln. Verreck doch einfach, Nein, Gott komm verflucht. jetzt! Was ist Wir, das wir für ein starten nicht, wir latschen jetzt hier in der Gegend rum, keine Ahnung warum. Want more fans. Ah, ja, das interessiert mich nicht. Ah, unser Commander hat übrigens vorher gesagt gehabt, dass wir unter einem Angriff stehen und wir eigentlich sollten hopp hopp. Aber ich finde, das können wir jetzt mal ignorieren. Sag mal, wie Ich meine, ich komme da hin und der schreit mich gerade mal erst an. Also, Was bist du da? Zeig mal. Was bist du eigentlich? Ich bin ein Mystery Ghost. So ein Lucky Ghost. Weißt du, wie ein Lucky Block, aber ich bin Lucky Ghost. Bleib mal Sieht stehen, noch cool Mann. aus, im Fall. Dankeschön. Nice. Nicht schlagen, ich droppe nix. Black or Ah, ja. white? Weißt du was, wenn wir ja schon dabei sind. Ich würde sagen, ja voll, ich ändere da auch mal noch schnell meinen Skin, ne, solange wir da Zeit haben und der Ach, Edi komm, noch Ich nicht habe ja da nichts ist. Schlaues. Ah, ist doch scheisse gleich. Nimm doch den ersten, den du hast. Ja, Ja, mal Mizi. da rein. Wir sind tierisch unterwegs. Chase Pakete. Ich fahre Krallen. Ja gut, warte, ich schaue gerade mal da in das Paket rein. Vielleicht finden wir da etwas, wo gerade so passt. Oh, Dinos. Ey, du, wo bist du? Hängen geblieben unterwegs. Ja, schon fast, ja. Und eben da ich am Pudel bin, ich kann nie abstürzen, das ist das Problem. Einzige, was ich Ersäuf dich doch! Ich habe kein Wasser, im Moment kann ich gar Schon nichts, was ich wieder! kann. Es ist einfach zu geil. Hat er es nicht gelernt eigentlich von uns? Dann tu die Was haben wir ihm einpuddeln, tu beigebracht? speichern. Ja, ich weiss nicht, eigentlich hätten wir alles richtig gemacht. Ja, eigentlich schon. Autsch. Ich sollte so Zeug unterlassen. So, ich nehme das Soldaten-Outfit. Oh je, Achtung. Oder weißt du was? Nein, komm, der ist besser. So. Frag mich nicht, ich bin ein Roboter. Ich weiß doch nicht, was ich bin. Ey, einfach, ich bin mechanisch. Ah, ich könnte Ja, natürlich was ist auch, jetzt? Ey, du, stirb endlich, da können wir anfangen. Ich könnte natürlich auch so daherkommen. Ah, das geht natürlich auch. Wow, pff. Sag So, du jetzt haben wir mal. Commander Schweinekuh. Wir haben Private, was auch immer du sollst sein. Ich nenne dich mal die kleine Meerjungfrau. Was? Ein Bitch. Private Ariel. Ach nö! Nö! Da bin ich lieber wieder Busi. Okay. Private Kratzbürste. Nein, Samtpfoten. Yay, juhu. Private Pfötchen und Private Schnäuzchen. Grund. Eduard! Ja, Oh, das tut so komisch davor. Das gefällt mir nicht. Uäh, meine armen Ohren. Ja, Ah, das ist ja stimmt, ganz ich muss ja empfindlich. da Dings wieder ein bisschen lauter stellen. Die Was passiert einfach, Sounds. wenn wir... Aha. Nein, Habe ich schon. will's nicht. Oh Mann. Start Game können wir ja noch gar nicht. Nein, warte. Ha, habe ich schon? Jay, dein Ja. Viertel vibriert. Schon? Oh ja, ein Okay. vibrierender Arsch. Geil. Interessant. Ja, vorne bei dabei auch. Echt? Entschuldigung. Aha, jetzt einfach müssen schauen. Ah ja, voll. Ja, zum guten Glück sind das Beine, dass man sieht, dass das Beine sind. Ja. Andersrum würde man etwas anderes das Gefühl haben. Aber hinten ab sieht es wirklich aus wie der Arsch. Es ist der Arsch. Ah! Gut, dann ist mein Name ab jetzt Sergeant Vibrator Vibrator. Arsch. Stimmt, Liste. Wer? Ah, Nein, Mann. Kapotten, Sergeant Kapotten. Zitterarsch. Klingt besser. Zitterarsch. Geil. Wieso hat es das Loch? Muss man da Ja, das etwas habe ich mich eben einschieben? auch schon gefragt. Ja, I don't know, I don't know. Also, ich kann da meinen Arsch nicht reinstecken. Geht nicht. Nein, weißt du, Aufpassen, ich würde nie einfach so den Arsch in so eine Öffnung hineinheben. Da kann Schlimmes passieren. Echt? Redest du aus Ja. Erfahrung? Ich wollte Nein, sagen. zum Glück nicht. Ich habe es bis jetzt immer verhindert. Hallo? Aber was passiert, wenn ich da dran klopfe? Ich weiß es nicht. Klopfst mal? Vor allem, was haben wir da bekommen eigentlich? Was ist das? Vergiss es. I Für don't was know. ist die Magma Creme? Weiß nicht. Ja gut, vielleicht für die zitternden Arsch. Maybe. Eddie, was machen Sachen? Ich bin jetzt gerade am Schauen, ob ich mich Wow. irgendwie kann. Hey, du, echt jetzt? Kann? Tu dich doch einfach einbuddeln. Ich bin ja eingebuddelt. Ja, dann Dann du lass es Speichern doch. beenden. Es kann dir ja nichts passieren. Und gut. Ja. Du wo geht's? Das heisst, das nächste Mal, wenn ich auf meine Welt komme, lande ich irgendwo im Nirgendwo. Nein, du bist dort, wo du jetzt bist. Du, wenn du tust speichern und beenden. Eben ja, dort, wo ich jetzt bin, irgendwo im Nirgendwo. Ja, Ja. dann halt. Weißt du, manchmal, dass wir das schon gemacht haben? Ich habe mit der... Was meinst du gestern? Oh. Oder vorgestern? Hä? Habe ich mich einfach eingebuddelt, gut Ah, ist. und da auch. Was? Was machst du? Ich weiß es nicht. Okay, ich komme ein paar einsammeln. Danke. Ja. Bitte. Ja, ciao. Was mache ich? Du sag mal, das spielt überhaupt keine Rolle, da ist so viel wie... Hey, what the hell, kann man auch fliegen? Nein, fliegen kann man nicht, sonst hätte ich es gesehen. Hä? Das shit. Josh? Muss man die Hallo? irgendwo... Ich habe doch die gleiche Adresse wie der Erik. Hä? Der Josh, kannst du mir noch die Adresse durchgeben? Ich habe doch die gleiche Adresse wie der Erik. Du kommst Ja. du jetzt? We waiting. Schei, das Ah, tut weh, da Moment. oben ab. Moment, ich weiss, was ich jetzt... Ich habe einen Fehler Bisschen. gemacht. Moment. Moment. Oh Mann, du kannst nicht einmal da drüber rüberhüpfen. Was ist eigentlich da Okay. oben? Autsch! Was kommt davon? Entschuldigung. Was ist da oben? Kommst Immer nicht muss man rauf? auf die alten Männer warten. Ja, ist ja gut. Oh, ich sehe etwas. Juhu. Oh, hoppla. Irgendwann bist auch du in diesem Alter. Das stimmt nicht, ich sterbe vorher. Ja, nur die Besten sterben, Junge. Ganz genau. Das ist Was machst du da? Verarschung. Es geht falsch zu. Hey! Okay. Moment. Moment. Hat das irgendeine Bewandtnis, dass man da... Nein, das sieht einfach gut aus. Ja, ich wäre mir da gar nicht noch so sicher. Weiß ja nicht, oder? Oh, aber... Bäh. Wey! Ja, also gut, ich nehme an, das sollte wirklich einfach nur gut aussehen. Weil prinzipiell wäre es da wahrscheinlich vorgesehen, dass man da rein vielleicht eine Minute ist. Maximum. Okay. Ja, dann drückt man da Knöpfchen, dann labert der andere los und dann geht das Türli auf und dann kommt man da raus. Ich bin jetzt Ja, einfach da nur ist noch das nicht da Türli einfach schon rausgegangen. mal... Bäh, da tönt es wieder so komisch. Ja, Ist das besser? Hallo. Ja, es wird uns langweilig. Wir können da Scheissdreck machen. Ja, genau. jetzt tut er endlich Juhu. Verbindung herstellen. Schabiu, Babidi, Ist jetzt schabidu. verdammt lang gegangen. Ich tu jonglieren. Ich tu jonglieren. Tipp, tipp, tiddelipp, tipp, tiri, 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 tiri. Keine Verbindung zu Mehrspielerwelt Ja, möglich. was? Okay. Was? Das jetzt zum zweiten Mal. Ja, was machst denn du? Ich gehe rein nur auf die Einladung von Jay. Ja, warte, ich lade dich Du bist nochmal ja ein. angemeldet, oder? Ja. Hast du noch Pluskonto oder hast du keine? Ich hab bloß, ja. So. Ethan. Verbindung zu Mehrspieler wird hergestellt. Ah, jetzt herunterladen. Pakete 0 von 0 werden heruntergeladen. Ja, jetzt warte einfach schnell. Entweder geht's oder es rührt dich dann heute schnell raus, dann musst du halt noch einmal. Voilà! Der hat gesund tönt. Ah, das mal nicht. Bubeli, du nicht motzen. nicht. Okay, Achtung. Mi. Oh, ja. Boah, hey, hallo? 0. Was ist jetzt ah, das jetzt, gewesen? jetzt Was wird's das denn? geladen. Ihr seid Hallo? jetzt da wie Flitzpiepen im Zeug rumhühnert. Hat mich jetzt jemand gehauen? Nein? Nein, im Fall nicht. Lügst doch. Au! Oh, jetzt auch. Jetzt fängt das wieder an. Geh weg! Au! Wer stirbt da? Geladen. Was passiert, wenn jemand stirbt hier? Keine Ahnung. Kein Plan, das finden wir sicher bald mal raus. Das denke ich auch. Bevor Müssen wir wir irgendwo überhaupt noch so haben einen angefangen. Boden setzen. Oh, hallo? Wo bist du? Ah, da ist er ja. Hi! Irgendjemand hat mich übergemöpft. Hallo! Das bin ich. Ja, what the gewesen. fuck? Bin ich gewesen. Edge, Badge. Ja, super! Da bin ich, da bin ich. Au! Wow. Ja, da vorne Oh, hat's ja, Treppen, der kannst du Messi ist wieder jetzt auch da. zurückkommen. Das tönt doof Hallo, drin. Coach. Grüezi wohl. Guten Tag. Tu mal den alten Mann an. Sali Kuhli. Was, Kuhli? Danke, du. Der andere, was bin ich? Eine Sau! Noch schlimmer. Er braucht dringend die Brille, er ist recht nachgekommen. Okay, wenn wir jetzt rein? Hallo! Ja, gehen wir los. Also, gut, Hey, du jetzt zurück zum Anfang. Ja, vielleicht kann ich es nochmal laufen lassen. Nein, okay, schade. Also, so ein Siech hat jedenfalls gesagt, da, wir sind auf der Militärbase. Aha. Bootcamp. Gut, da steht jetzt Open Door. Ich gehe mal schnell dahinter säckeln, mal schauen, was da hinten steht. Open Door, okay, also dann Ja, was Also, wo jetzt? fangen wir an? Ja, das ist jetzt eine gute Frage. Wenn wir zuerst ins Bootcamp oder wenn wir zuerst Mission Control? Was ist Hey, ich würde sagen zuerst Bootcamp, oder? Ja. Okay, gut. Bäh. Oh. Oh. Welcome to boot camp, soldier. In front of you is a dashboard where you can pick your destructo suit. Press the buttons, then hop in so we can get started. Wo? Wo? Was? Wo? Trigger, Wie? get in the... Wo ist da? Ist das das da? Destructobot here. Destructobot here. Okay. Ja, hier, hä? Irgendwie. Using these buttons. Ah, und nu? Du bist da. Summoning Destructor. Bäh. Wow! Good. Wow! Move around a bit Hallo? and see if you can jump Raus! up to that Okay. Summoning Destructor Bot. Ja, und jetzt? Danke schon! Ja, wie komme ich jetzt da rein? Okay. Wie bist du da reingekommen? Mit Linksklick drauf. Now, let's see Hä? how good your aim is. Mit Linksklick Always drauf. have an ample supply of Also missiles. da In this L2. training exercise, we don't want want you blowing everything Wie up. Bist du jetzt So, rein? They're just duds. Du musst dir And you einen should spawnen und L2 right drauf. about now. Now shoot the targets. Ja, oh, scheiße. Darf ich nochmal? Aber Steuern ist ja voll blöd. Bisschen, ja. Oh, scheiße. Geil. Wie tust du jetzt? Ja, supi. Okay. Ja, oh je. Oh. Was hast denn du jetzt gemacht? Was? Du kannst deine Magma-Grämen abschießen. Du. Ach so. Ah. Ja. Du. Drück jetzt da irgendeinen so einen huren scheissigen Knopf. Also entweder grün oder violett. Ja, kannst auch rot oder blau, Spawn. Denke ich. Ja, dort steht Spawn. Great! Now, if you turn around, Hey, you'll see a ich hab's supply erste drop. Gemacht. These Ja, warte supply doch. drops contain power-ups, and some of Entschuldigung. them even contain new Destructo suits. So, Hey, keep a lookout. du, Shoot the Knopf supply drop drücken. and see what you get. Schau, Was hast jetzt du gemacht, Schwo? ich ha nur da. Da hin. Edi, Die ist Knopf! Abgeschossen. Die habe ich abgeschossen. Und jetzt kommen wir da weg. Da, die Knöpfe da hinten, schau, die. Jetzt suchst du dir einen raus. Rot, Irgendeine violett. Farbe. Good. Now, let's see how you handle the more complex stuff. Move into the next room, and we can continue. Oh. Wow, jetzt müssen wir rein da. Hey, aber nicht alleine, oder? Ach, Ja, das- du Scheiße. Oh, I'm sorry. Sind wir alle da? Was denn das? Du. Nicht klappen, du musst her zu dem. Du musst rein zu einem. Mit L2 rein. Nein, da Moment. vorne rein. Yeah. Gehst rein zu einem. L2. Soll ich einen roten Ja, gut, Ja, prima. kannst. So. Musst du einfach Dann ein hätten wir bisschen, die gerade Steuerung alle ist ein bisschen Farben. so blöd. Ja. Scheiße, die ist mehr als so blöd. Ja, weißt du dich dran gewöhnen im Fall. Was hat jetzt auch so geputzt? Entschuldigung. Wer hat jetzt wen abgeschossen hier? Ich schiesse da auf den Anzug, der dort hinten steht. Komm ich Okay. nicht durch. Listen Hello. up. Dinosaurs drop energy. Collect the energy they drop and power those defense turrets. You can also use energy to get power-ups from vending machines. Oh! Get to it! Oh, Scheiße! Ah! Cool! Kack! Scheiße! Holy fucking shit, it's a dinosaur! What the fuck? Entschuldigung. Sorry. Bist du jetzt bepowert? Good job. Now Nice one. dismount and head into the next room. Okay, und wo ist der? Suchen, suchen. Da hinten wahrscheinlich. Ja, ich habe noch das Gefühl. Da, ha. Aber da kommen wir mit den Suits nicht raus. Wie kommen wir aus diesen Suits raus? Ah, okay. Das Rondo Du, wie kann ich mein We have Leben grab pads auffüllen? out in the field. Just walk on and get lifted up. Das weiß ich noch nicht. Oh! Wie komme ich raus? Rundumeli. Oh mein Du. Gott. Hier. Rundumeli. Aussteigen. Gut. Gravitationspad, okay. Oh je. Jut! Ah, kannst du aufhören? Wow! Fantastic! That's all from boot camp. Make your way over to mission control. We need you over there fast. Okay. Aha, jetzt sind wir wieder da, jetzt gehen wir diesem Ort, jetzt gehen wir in die Mission, ja bravo. Wird ja lustig. Scheibenkleister. Ja, Bossut. Alle da? Ich doch gleich töten. Und jetzt? Da runter. Medbay. Mission Control. Echt? Commence evacuation. Okay, wenn du meinst. Houston, we have a problem. Maybe. Maybe, ja. Ja. Ach du. Ach, Ja, okay. In dem Fall da durch, da ja. rauf. Ja, Ja. geht der zweite Pfeil an, dort drauf. Jawohl. Wow! Okay. Da hinten sind die Pfeile. Da Wow. hinten. Look at them. Whoa. Destructobots. They're so Oh. beautiful. We got way more than just four suits, but they need to be recovered from the field first. Then we can line them all up in their glorious, beautiful, shiny. Enough of that, soldier. We got work to do. Go to the end of the walkway where you can select a mission. They're all equally important, so you can choose. It's on you. Ah. Last Locked in. stand. Free roam. Boss hunt. Ich würde sagen, machen wir das, oder? Boss Hunt. Ja. Echt jetzt? Okay. Doors opening. Please stand back. Ja, ich glaube, Boss Hunt ist so ein bisschen Kampagne. Oh, what the... Das sieht staubig aus da. Wow. Let Wow. me lay it out for you, Whoa. soldier. We've Huh? got a big problem, and she's Where? called Verity Bell. She believes that dinosaurs should take over the world. She's let loose a huge dino army, and they're wrecking the nation. But we have a plan to counterattack. Verity has three massive dinosaurs, and we believe that all the other dinos follow the big ones. If you take them out, they'll be leaderless, and we can clean up the rest of them with ease. Intel tells us that it's a huge T-Rex, a massive Triceratops, and a gargantuan Stegosaurus. Find them and take them out, soldier. And we might just win this fight. Ja, okay. Oh, danke. Alles klar. Okay, und wer ist sie, die da die Dinge freigelassen hat? Das habe ich nicht ganz mitbekommen. Ja, das habe ich auch nicht ganz. Ich habe nur gehört, sie. Sind wir alle da? Yep. Ja, wir sind auch wieder. Wow! Wow. Wow. What happened? I don't know. Go, soldiers! Suit up. Go find those three dinos and get them. What? Uh-oh, Infiltration! uh-oh. Soldiers, get in a Destructobot and get out there. Und wir Ja, haben easy. die Finger nicht. Defeat the dinosaurs. Hä? Und wir haben unsere Dings nicht, hä? I don't think so, Commander. Better for you and your little tin cans to return to the shelf where you belong. Old, useless, irrelevant. Ah! Soldier, this ain't boot camp no more. Your weapons are rigged to explode. Blow open that door. Jetzt haben wir zwei blaue, okay. Ja, ich habe die ganze Zeit auf den Violett gedrückt, irgendwie hat es mir meine nicht wollen, gell? Ja, ich bin es auch schon am Probieren beim Grünen, aber ich gebe nicht auf. Ich will meinen Grünen. Yes! Okay. Und wie kommen wir jetzt da rein? Ah, warte schnell. Ja. Zeig mal. Aha, ja. Ha, Weil die warten gerade vor der Tür im Fall. okay. Ah, okay. Ah, so. A feisty one. Bring as many machines as you want. You won't win. My beautiful Beautiful children are far more powerful than your tin can suits. Ruin them, my darlings. Wow! Leute! Töten, töten, töten! Wow! Was macht das Ding? Pfeil. Also, ah, okay. Holla! Entschuldigung. Keine Absicht. Ah, Scheiße! Nee. Weiss jemand, wo wir durch müssen? Hey, wo Keine seid ihr, Ahnung. Leute? Draussen? Ich steppe in einem Loch hin, ich komme da nicht vorwärts. Ja, ich komme nicht vorwärts, Leute. Ah, so. Ah, das ist der Eddie. Hoi Eddie. Hey, ich sehe euch nicht. Wo bist denn du hier? Bist du einfach losgerannt, oder? Ja, da sehe ich voll kleine Scheiben, Mann. Oh, Scheiße! Ich habe hier einen grossen Kack. Ah, ich bin Wo hier. bist du an? Ah, dort Ich bin unten. hinten rum. Ach so. Wo müssen wir durch eigentlich? Hallo? Weiss das jemand? Wird mir da Hallo. irgendwann einmal irgendwie... Hallo? Ich weiß es nicht, aber ich latsche jetzt einfach mal dahin, mach diesen und diesen. Wow! Ey, da unten hat es etwas zum Irgendetwas greift Aktivieren. mich an. Etwas so, So, also ich habe jetzt einen Dino Boot gemacht. Hallo, Schön. irgendetwas... Was ist da los? Ey, ja, das Gelbe, gell? Ja! Hey, irgendetwas putzt mich, aber ich kann mich nicht umdrehen, um zu Ah. schauen, was es ist. Leute, Leute, Leute! Ja, Wir haben den Grossen hier hängen, gell? wo? Verflucht noch eins! Da hat einen fliegenden Namen! Ja, mir Und wie geht's kannst du jetzt auch schauen? Ja, keine Ahnung. Wo haben Ja, wir mir den geht's jetzt Grossen? so grad. Da hinten irgendjemand ist irgendein... Gott, der Scheissbaum! So, zwei Dinos Boots gemacht. Oh, ups. Sorry! Okay. Oh! Fuck! Lass mich rein! Hallo! Ich hab keine Rüstung mehr! Ah! Du verdammte Saumohren, du. Jawohl, super, wunderbar. Leute, Oh. I have a big Ja, logisch, problem! klar! What happened? Was passiert gerade? Ich kann auch nicht viel leben im Fall, Leute. Ich bin tot. Shit happened. Oh. Okay. I have a Da, problem, die ich kann nicht einmal kleinen mehr helfen. fliegenden Siechen. Schiessen die Dinger ab im Fall. Ich kann nicht helfen im Fall. hä? Okay. Oh, Kack. Ja, Ich bin tot. ich gehe. Alter, da, da, Ich bin da. wieder in der Basis. Ah, okay. Oh, fuck, fuck, fuck! Neue Rüstung holen. Ja, wenn ich noch wüsste, wo. Uäh. Du kannst spawnen wieder im Fall. Neu. Aua. Himmel. Ja, der verdammte Scheißplatz. Hey, come on! Lass mich weg, was passiert da? Warum kann ich da nicht rausspringen? Ich check's nicht! Oh! Wow! Scheiße! Wow! Danke, ich bin kaputt. Ja. Scheiße! Gebt mir eine Rüstung! Yeah! Aua. Woo! Haben wir's? Oder wie? Plattform müssen wir oben runterholen. Oh, ah, das ist. Du verdammte Saumohren. So. Uah. Ja, da hingere. Da? Oh, man kann auch so gegen die kämpfen. Der Hunter! Achtung, Jay! Du bist da umgeben von kleinen Siechen. Ja, die machen wir Hey, du kannst dich irgendwie nicht wieder. richtig Ah. umdrehen, du siehst nicht, wer sie putzt. Das ist so zum Kotzen. Ich habe da eine Wäschleine Du nicht weg. Komm nicht verdammte durch. Sauhund! Wo? Scheisse, ich brenne. Ich bin tot gestorben. Du kannst im Fall wieder eine Rüstung holen, gell? Ich Wenn gehe du immer tot wieder eine bist. Rüstung holen. Immer wieder gehe ich eine holen. Und schon wieder geht's mir. Ich bin The fuck? klar. Ah, ich. Ist so zum Kotzen, aber ich gebe nicht auf. Ich gehe wieder eine holen und komme wieder fighten. Himmel, das kann's ja nicht sein. Die andere schreit. Ja. Echt jetzt? Fliegen da hure Scheissviecher. Hey, ich Wieso bin da am brenne ich? Fighten vom Sträubsten. Komm, komm. Ja, supi. Hi. Hi! Hey, meine Steuerung spinnt. Leute, ihr habt den Bogen, gell? Yes. Könnt ihr anvisieren. Aua. Aua. Don't do this. Komm hier. Ah! Und du, komm auch grad, komm. Ich brenne zwar wie Sau, aber Oh. ich bin immer noch am Fighten. Komm. Hoppala. Oh. Hey, was ist jetzt los? Ja klar, jetzt bin ich Wow! scheisse tot. Nächste Uniform holen. So. Gott, verdammt noch einmal! Ja, ist klar. Hey, was hat mir jetzt Gott verdammt schon wieder gegeben? Ein kann nicht Amalgasaurus. Und die nächste Uniform holen, ist doch mir gleich. Ja, eh. Wir Du, haben ja unendlich. Ich gehe alle 10 Sekunden eine neue holen. Schon. Hallo, ich komme noch nicht Oh. einmal raus. Gang weg, du Oh, au, au. Oh. Ja, das habe Da ich nicht ich, was gewusst. putzt mir da? Ich Hey, komme da kommst du nicht nicht weiter. raus. Jetzt hat's mich dann grad wieder, die huere verdammten Sauviecher. Oh! Ups. Ah, das macht Bomben, alles klar. Ups. Was die kleinen Dinger machen im Fall ziehen. Ja, auch Sachen, die man kann aufsammeln kann. Nicht Immer wieder hat es Sachen zum Aufsammeln. Aber ich verstehe nicht ganz, es hat mal geheißen, man könne da doch seine Roboter upgraden. Wie geht denn das? Mich da nicht. Das Sichtfeld ist einfach so scheiße. Ja, das ist so. Ja, jetzt geht's wieder gerade. Jetzt bin ich grad wieder mal raus. Hure Scheissbein da im Weg gsi. Also. Ja, dann Hey, dass diesen. sie so fliegende Bomben haben. Ich komme nicht weiter. Tschüss. Okay. Ah, ich habe ein Problem. Ja, die habe ich. Gut. Interessant. Was? Ei, okay. Na gut. Noch überhaupt nicht. Muss ich ehrlich sein. Ja, kann man mit diesen Dingen auch das Wasser? Ja, bist einfach ein bisschen langsam. Irgendetwas Ja, hittet mich. verdammt siech. Irgendetwas hittet mich. Ich sehe einfach nicht Verdammt, was. Das ist zum mein Huren Leben. Kotzen. Du hast mir eigentlich auch Food oder irgendetwas. Irgendwie nicht. Und, Du, die verdammten Scheissdinger, Mann! Leute mich in Ruhe! Gott, Echt jetzt? Leute! Wo genau seid ihr Du eigentlich? dort oben, du dort oben, du dort oben. Ja, klar. Oh. Hier kommen wir und hüpfen zu dir. Au, jetzt komm on. Scheisse. Wir bin sind ohne alles Rüstung jetzt in dieser Assi-Penner. Nein. Assis! Ey, Scheiße, schneit Bomben! Entschuldigung, das bin ich. Weißt du, ich noch Geht's wüsste, wo ihr noch? wäret? Ich bin Ich weiss nämlich auch ohne nicht, wo die anderen Rüstung sind. Ich bin einfach unterwegs. Entschuldigung. Ja, ich bin auch ohne Rüstung unterwegs. Ja, genau, so schaltet man die Huren Scheissdinger aus. Ja, jetzt bin ich im Hause. Ein weiteres Mal. Alter, was ist das für ein abgefuckter Mod, Mann? Ja, wer hat das Spiel runtergeladen? Ich? Was das denn? Müssen wir dort in die Chef oder was? Ah, das sind. Wo ups. zum Herrgott sind ihr eigentlich? Oh, Scheiße. Die fliegenden Huren Scheissdinger hasse ich wie die Pest im Fall. It's me, your commander. My scientist technomagicians are telling me we got big dino movement in your area. We think it might be the T-Rex General. Keep moving toward the research base, and we're sure you'll find him. Over and out. Lass mich in Ruhe. Fuck off. Oh was? Ah! Toll. Ach du Scheiße, ich stand unter Beschuss. Ja, nicht nur du, ich auch. Ich permanent. Permanent bin ich unter Beschuss. Ich weiss weder wo ihr seid noch wo ich bin. Das ist ein kleines Problem. Ja. Also ich sehe gar niemanden von euch. Keine Ahnung, wo ihr seid. Bye, have a great time. Kopf, da mich noch mal, wo ist das hure fliegende Gefotz? Oh yeah, T-Rex! Tot. Endlich. Ja, komm jetzt so, auch Mutter. grad. Warte schon, ich komme jetzt auch grad. Scheisse, Scheisse, Scheisse. So, komm daher. Leute. Die Suche, ich kann nicht einmal hitten. Wir haben Tees hier in. Uäh. Nice. Wenn du als Klein unterwegs bist, ist eher mal die Chance, noch immer herzukommen. Im Fall. Ja, also bei mir sieht es gerade nicht schlecht aus. Ich bin gerade bei irgendeiner Base angekommen. Ich bin da am hey, ich komme da nicht weiter. Scheisse. Wie sind wir in das Hey, ich werde Riesending da dort? gehittet vom Ja, das Allerschlimmsten. ist, Ja. ich komme da nicht Klar. vor, das ist mein Ich habe Problem. keine Uniform mehr. Ah. Meine Rüstung ist weg. Andere hängen im Baum. Oh, shit happens. Ach, Kack, ich gehe da noch Ich in renne. ein Loch. Und komme nicht Ich raus, bin das ist immer tot. super. Ah, jetzt come on! Fuck off! Fuck off! Ey, nein. Hä? Oh, jetzt bin ich noch Okay, jemand anderes nächste gespawnt. Uniform. Ah, ich Nächste bin Rüstung. jetzt scheinbar bei einem anderen Spawnpunkt irgendwie. Aha. Ja, die habe ich. Aber überall hat es auch so kleine. Ich latsche jetzt Oh, einfach mal in I am Richtung von diesem huren komischen Schiff dort. Ich habe keine Ahnung, was wir sollen machen. Ich komme nicht weiter da hier, Mann. Echt jetzt. Hier Mir ist alles versperrt mir im Brücke Weg. der Weg. Allen ist der Weg Verdammte Hure versperrt. Scheissdinger. Ich rauche jetzt mal gemütlichen Bon. Wow, Ja, hallo? toll, ja. Meine Rüstung ist schon wieder weg und die brennen. Oh, ich sehe dort einen Spawnpunkt. Ja, Okay. du verdammte Saumohren. Ah, Kack, schon wieder. Wo ist das hier? Hey, weißt du, wenn ich da noch irgendwie weiterkomme? Habe ich da Du, kein Schwert oder irgendetwas? Ich Aha, habe mein doch kein Schwert. Wieso kann ich da... Ich brauche ein Schwert. Ich würde gerne mal weiter. Ja, Gott verdammt sie. Ja gut, und schon wieder tot. Ah, Bubi, schau mich nicht so mit grossen Augen an. Was wer ist dir eigentlich noch mit dem Ding unterwegs? Ich? Fuß. Du hast noch einen Anzug an. Ja, wieder. Ich gehe immer wieder einen Anzug holen, so eine Rüstung. Ach so. Da unterwegs hat es so Roboter und so und die. Was? Okay, ich Da habe, hier ist das glaube ein neues Radioaktivzeichen, Suit keine Ahnung, für was freigeschaltet. das ist. So, ich Wer will ist denn jetzt da direkt unterwegs? Die hitte ich, du bist fort. Du verdammte Dreckmohren! Wer hittet mich da hinger? Himmel, wer hittet mich da? Ah, Gott, vertelle! Wieso? Aua. Lass mich da durch. So geht das. Sagen die mir, ich komme da mit dem Suit nicht durch, willst du mich verarschen? Machen wir da unseren Weg frei. So, ich bumm. bin schon wieder Bumm. gestürzt. Oh. Die Dinger Komm her, sind im Mist, komm her. ja. So. Jetzt machen wir das so, dass da kommt schon Aua. keiner mehr rauf. Cool. Ah, da kommst du noch rauf. Ja, ich verliere jetzt gerade. So. Das mal zeigen. Hey, Fickt schmeißt euch, einfach Bastard. mal ein paar Raketen ins Zeug. Hey, fertig, aus die Maus. Ja, same. So, you Uh-oh. do not give up easily. Oh. You'll find the T-Rex No, come on. is the same. His Warum muss jaws ich im so Wasser rumlaufen? bite through metal. His claws can pierce the strongest armors. He is more superior than any human or their mechanical modifications. Good luck. Ja, wow, danke. Ah, Scheiße! Wo sind ihr? Ihr, ist noch jemand Ich da? komme nicht vorwärts. Ja, Scheiße, ich habe keinen Anzug mehr. Woher müssen wir? Komm mal weg! Komm mal weg, Alter! Komm mal weg! Child? You may have defeated one of my children, Destructobot, but you will struggle with the rest. I have seen you, and I know your type. You are weak, small-minded, stupid, just like the rest of them. You're nothing more than a walking heap of rubbish. Apologies, soldier. Ah, She's still Scheiße. Hacking into our systems, but we're dealing with it, so don't you worry. Good job on getting that first big dinosaur. Only two more to go. Keep up the good work, soldier. Hey, Leute, wo bin ich da? Ich komme immer am gleichen Ort raus im Fall. Ich nicht im Fall. Ich bin jetzt hier in einer roten Einrichtung. Ich bin immer noch draussen bei den Dinos. Ich habe keine Ahnung. Ich komme wieder da rein, wo ich schon war. Okay. Im Fall. Da, wo wir raus sind, wegen der Dinos, ich lande immer wieder dort. Oh yay, okidoki. Ja, ich bin ja viermal irgendwie zurückgekommen. Den Weg zurückfinden, so. Hey, ich bin komplett an einem anderen Ort, Leute. Okay. Ja, pff. Mittlerweile. Ich habe keine Ahnung im Fall. Oh, ihr verdammte Uhrensäue. Und das ist das nächste Level, hey, Leute? Ich habe keine Ja, aber wie Ahnung. Kommst du ins nächste Level? Keine Ahnung, frag mich doch nicht. That's Ich bin immer noch something we bei don't diesen- know. So, okay. Supply Drop, alles klar. Wir machen da mal zerstörungswutfreie Lauf lassen. Ja, im Fall, das bin ich schon die längste Zeit. Hey, ich kann draufballern, Ich was schwöre. Scheiß. Weil es hat Sachen, die man nicht kann zerstören kann. Ich würde sagen, wir zerstören alles auf der Map, was man kann. Das ist ja so. Ich bin genau gerade das Gleiche am Machen. Auch du verdammte Saumohren dort hinten. Du Also ich habe Hurenverdammte. auf jeden Fall in meinem Inventar habe ich mal eine Lederperle, ich habe einen Dreizack. Ja, der Dreizack ist geil. Wenn du dort anvisierst, das ist dann wie so ein Luftschlag. Aber du musst wegrennen. Also wenn der schiessest in deine Nähe, dann musst du rennen. Was mache ich jetzt? Ja, keine Ahnung, was ich jetzt soll machen soll. Irgendwie so komisch. Ich bin immer noch dort, wo wir raus sind, wo wir die Anzüge angelegt Pack dir einen Anzug und renn einfach in eine Richtung. Straight in die Richtung. Ja, bin ich schon mal. Ja, und dann haltest du einfach Ausschau nach irgendwelchen markanten Punkten, wo irgendwie komisch aussieht. Gehst mal dort schauen. Findest sicher irgendwo etwas. Ich hätte schon etwas gefunden, so ein verdammtes Luftschiff hätte ich gefunden, aber ich komme nicht dabei. Okay. Weil bei mir spackt es irgendwie, ich komme nicht vorwärts. Hey, wieso bin ich aus meiner Ding raus? Hey! Würdet ihr mir Rüstung lassen? Gott, oh, shit, hey. Ja, schauen wir uns das mal an. Munition. Ja, und tschüss. Ja, klar, logisch. Hey Leute, wo bleibt ihr? Ich bin da alleine. Das ist eine gute Frage. Ich glaube, wir sind alle allein. Echt jetzt? Wo seid ihr? Ja, keine Also Ahnung, ich bin wo noch bei die der alle sind. Arena vom T-Rex. Und die ist wo? Ich habe keine Ahnung. Irgendetwas hittet mich wieder. Gott verdammt. Oh, Kack. Ich komme da gar nicht weg. Mann, was Oh. ist das? Was ist das hier? Aua. Weißt Ah, jetzt bin ich wieder alles klar. Ja, du, jetzt ich komme gar nicht Moment. weg. So hier, das ist Moment. ein verdammter Uhrenwichs. Moment, ich glaube, ich habe die Lösung, Leute. Okay. Warte mal. Ja, irgendetwas hittet mich. Ja, ich bin wieder beim Luftschiff. Nur bin ich oben rausgekommen. Aha. Du kannst den Spawnpunkt wechseln. Ach so, ja, Im voll. Fall. Und ich habe vorher den Spawnpunkt gewechselt. Darum bin ich an einem anderen Ort. Also kannst du den Spawnpunkt wechseln. Also ich habe jetzt etwas Schlaues gemacht. Verdammte Uhrenscheisse. Ich habe jetzt meine Rüstung abgezogen und bin zu Fuß unterwegs und die sind doch tatsächlich meine Rüstung am Attackieren. Geil. Also jetzt ist sie, glaube ich, auch hier. Scheisse. Du bist da auf dem huren Hocker oben, da, wo das schwarze Schiff ist, oder was? Nein, es hat eine Höhle weiter oben. Cool. Gottfried, Stideli würdet mich jetzt in Ruhe lassen. Da hinten hat es irgendeine Basis. Was ist das? Komm, lauf, lauf, lauf. Yes, Supply Drop. Ich bin gestorben. Nein, doch noch nicht. Oh, fuck! Huhuhu. Das Ja, ist ihr jetzt vielleicht nicht so verdammten schlau huren gewesen. Dreckviecher, Mann. Ja, vor allem die, die können fliegen im Fall. Ja, echt jetzt. Ich komme da nicht weiter. Was soll Das der sind auch die, hure Fick? So, ihr verdammten Uhren Scheissviecher, ehrlich. Ja, jetzt brenne ich dafür. Ich brenne immer wieder. Ich bin erschlagen. Oh. Ja. Wie kann ich jetzt den Spawnpunkt wechseln? Also bei mir hat es nicht gewechselt, als ich an einen anderen Ort gelaufen bin. Das ist scheiße. Ich mache nicht. Oh. Ja, ich bin wieder am gleichen Ort. Ich kann machen, was ich will. Okay. Ah, shit. Ich bin, glaube ich, die Einzige, die noch da spawnt hat. Der Edu ist nämlich auch nicht da hier. Edu, wo spawnst du? Moment. Uniform fahren. Ah, komm. Wow, Yeah! Der nächste ausgeschaltet. Geil! Geil! Das sind die grünen, grossen. Ausschalten. Die Okay. runden, So, und jetzt- huren Scheisskübel. Gottverdammt noch einmal, wer Leck beschießt mir mich da am von Arsch. hinten? Ja. Ich komme da nicht einmal hoch. Es ist doch zum Geissen. Ja, wer ist denn gerade am Bombardieren? Das Gebäude ist jetzt gerade von angeflogen, ne? Aua. Komm, du Scheisscheibe, hau die Augen grad, du verdammter Wichsgriffel. Komm, ja. Die gebe ich, die gebe ich, die gebe Ich ich. schlag mich alle. Da sehe ich eine Höhle. Irgendeiner. Du Sauhung, aber die gebe ich, die gebe ich. Ich bin da verfolgt. Leute, Mann, echt jetzt, das ist nicht lustig. Wer bist du? Wer bist du? Ja. Oh, ich gehe Schön. da runter. Wow, schöne Bäumli. Ah, was hittet mich da? Verdammt, Siech. Ja, Pech gehabt. Okay, ja, das ist es so im Fall. Spawnpunkt wechselt, hey, je nachdem, wie weit das du bist. Wer steht da vor mir? Jück. Ja, Hey, super, Leute, jetzt bin ich das weg. tönt hier im Fall, das ist Scheisse. abartig, hey. Ach du Scheiße, es wird immer verreckter hier. Oh, da hinten ist ein Ja, das hab riesen ich. Roboter im Fall. Leute, Ich komme Okay. nicht einmal, ich komme nie hin, ich bin alleine da hier. Nicht einmal der Edu ist Ah, da. Scheisse. Das ist ja eigentlich schon schlimm. Leute, ist egal, das muss ich grad schnell Arschloch, wieso kann ich dir nicht mehr geben? Ich finde jetzt unsere Gruppe gerade nicht. Ja. Moment. Hast Ich du habe nicht irgendwie eine können Karte hitten, jetzt hat oder er so? mehr. Hä? Nein, ich will schnell zeigen, wo ich bin. In welchem Spawnpunkt drin. Also, Dass ihr ungefähr wisst, wo der eine ist. Und das erwartet uns ein Fall hier. Ich komme nie hin. Nicht Hey, ich hab hier nur noch Dinos im Fall. Jo, ich will die Hure ab. Wer habe ich Ah, da ich vor sehe mir? auch einen riesen Roboter. Leute! Da kommst du im Fall gar nicht raus. Hä? Absolut null Chance. Wo denn? Ja, kommst du raus und ich höre es nur trampeln da innen im Fall. Irgendjemand steht da vor mir, aber ich weiß nicht wer. Und ich muss gerade drauf losbomben. Ich habe sonst gar keine Chance. For real? Mit Oh diesen mein riesen Robotern Gott, kann man nichts machen. Leute! Das ist absolut nicht normal hier. Shit! Ja, ich komme da nicht einmal raus. Ja, und jetzt habe ich wieder diesen huere scheiß Viecher. So, komm. Hey, Riesendinos, hallo! Scheiße. Schon meine halbe Rüstung ist am Arsch. Ich gehe noch zu diesem Riesending hinten. Weißt du Oh. hinten schon? Bist Ich du bin noch schon gar da nicht hinten? hin. Also ich weiss echt nicht, wo ich bin. Ah, hey! Ah! Oh, schon hier! Wo bist du? Hey, da, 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 da! Ja, voll, Loot Drop. Ja! Wuhu! Nice, nice. Der nächste. Gut, jetzt will ich denke gerade übertrampeln. Der muss mich drehen. Wo sind die Siechen? Hinter dir. Es droppt, aber ich höre. So. So. Oh mein Gott. Ey. Das ist abartig hier. Wo haben wir Jetzt den gar nächsten? keine Rüstung mehr. Ich muss mir den Weg freischießen. Ja, meine Hey, die Rüstung ist jetzt verdammten auch in Arsch. Scheissdinger da hier. Die verdammten Wo haben wir eigentlich den Scheissvögel. nächsten Punkt? Ich komme da nicht raus. Hey, Leute, was ist das da? Ich weiß nicht, wo du hingerannt bist. Ich sehe dich schon nicht. Commander here. I got a bunch of monks Ich here bin in der Beste. Triceratops General. They're saying Ah. there's a Zum base in the temple. Kotzen. You head up there and take them out. Over and out. Ich sterbe 100'000 tot. Wie kommst du da weiter? Scheiße. Ja, klar. Ah, leck mir doch am Arsch. Also, man muss ja sagen, dass Oh mein das Ganze Gott, da was ist ist nicht das? so einfach, wie ich mir das Wow, da kommst vorgestellt du da habe. raus, Gott, verdammt noch einmal. Und du Hey, bist ich einfach bin mal- gerade in die Luft geflogen. Uah. Was denn das? Hey? Was denn das? Wer habe ich da vor mir? Oh. Ich weiss nicht, wer du immer vor dir hast, hey, du. Musst den Namen vielleicht einmal lesen. Wenn ich einen würde sehen. Ah, Scheiße. Entschuldigung. Nur zu. Irgendwann habe ich dann keine Rüstung mehr. Ah, besser gesagt. Oh. Da, Ruhe. Schnauze, Giele. So, und jetzt lenkt es mir Walten gerade da hier das. so. Echt. Die verdammten fliegenden Hurenscheissobjekte. Oh, ein Hurenmordsloch im Boden. Ich komme nicht mehr raus. Oh, okay. Oh, verdammt. Hallo! Der nächste Marsch. Uäh. Du, sag mal! Ih! Da läuft jemand nicht mehr rein. Oh, da sieht's nach Ih, Boss aus. warte. This is where it ends for you, Destructobot. The Triceratops is magnificent, beautiful, and deadly. Her head is so resilient, it's invincible, indestructible, and she always tackles her problems Okidoki. Head on. Whatever Uh-oh. tricks and gadgets you have Uh-oh. up your sleeves, they won't Uh-oh. help you. Goodbye, Destructobot. Weißt du eigentlich, dass ich nicht mehr viel habe? Ja, geht mir im Fall auch so. Alles drauf, was du hast, Sperrfeuer! Ah, Scheiße! Nein! Ja! You will pay for this. I'm going to wring your greasy mechanical neck and strip you down for scrap. You wretched mess of wires! When I'm finished with you, Entschuldigung! therapy. Juhu! Juhu! Ja, ich will, Mann! Nice job on that dinosaur. I saw a little from the video feed. Das ist geil, ey. Steel, soldier. Keep at it. Only one more to go. Hey, abartig geil. Wo zum Dankeschön. Herrgott sind ihr? Ja, wir haben jetzt gerade mal unseren Kampf gehabt, ne? Soldier, it's your commander. I just found a file I lost, a missing file. And it's got intel Oh, that the fuck. Stegosaurus General is inside the old nuclear facility. Get in there, get that Stegosaurus, and show him what for. Over and out. Ich hasse die Scheissdinger, ehrlich du. Ja, schon. Fuck, ich hätte ihn fast gehabt. Oh je. Gott, Okay. Da verdammt nie mehr nochmal. hin. Ich würde sagen, Ich komm, hab wir da gehen mal ein über die Berge. Problem. Ihr seid gut, hä? Ja, Ihr ein seid bisschen. einfach top. Danke. So. Mann, was ist das für ein Scheiß-Team? Ah, krass. Ich habe keine Ahnung, ey. Weißt du, das Problem ist, ich weiss nicht mal, wo ich euch soll go suchen kommen. Ey, wieso werde ich da die ganze Zeit attackt? Ah, du verdammte Saumohren. Du auch da unten. Fahr ab, ey! Was soll das? Ah, da kommt man gar nicht. Blöd, da. Ah, Da kommt man. hure Schön. Siech. Ich habe weder eine Ahnung, wo ihr könntet sein, noch wo wir könnten durchgehen, um Also, es ich bin wieder da herauszufinden. unten im Und ich Fall. weiss auch Wow, nicht, das ist ein wo Loch. wir müssen hin, zum Weitermachen. Oh, ich hab da Dino. Autsch. Leg ab. Ey, ich Autsch. gang mal unten durch. Okay. Autsch. Und was passiert bei dir da? Autsch, autsch, autsch. Klingt cool. Nein, verdammt, der fliegende hure Mistviecher, elende blöd. Das ist so, du sagst es so. Ah, ich bin da. Oh. Hab dich doch einmal still, du hure Mistviecher. Könnte ich dich auch erschiessen. Ich habe nicht gross Lust, dass du mir da. Wow, ich bin da ein bisschen im Wasser. Hey. Ja, ich sehe es, bin ich am Beobachten. Wuhu. Ich weiss Wow, noch nicht, ey, ob das das geht richtig ist, ab und dort wieder runtergehen. Vielleicht müssen wir ja weit. Ja, nein, ja, also zu den anderen rauf. geht's doch safe runter. Ja, wieso? Wo willst du her? Ja, es, der letzte Dino killen. Ja, die Frage ist, wo ist der? Das weiss ich nicht. Ich hab mich da ein bisschen still. Ich könnte ja die noch killen. Ja, hätte ich keinen Wert, jetzt wäre ich beim roten Raum Ah, das gewesen, ist aber ich habe mir keinen blassen Schimmer, wo ihr seid. Ah, wir kommen richtig zu Trab in die Richtung eigentlich wieder. Nimm Aua. doch mal ein Ding, einen Anzug. Du hast jetzt nicht das Gefühl, dass ich wieder Ach so, zurücksäckle. Weil die fliegenden Dinger, die machen mich da gerade hin. Du, beim roten Raum bin ich im Fall rausgekommen. Ja, Ich klar. habe nicht einmal einen Schritt können machen. Und da bin ich schon hinüber gewesen, im Fall. Ich hatte so viele Dinos um mich herum gehabt. Fass ist eine neue Rüstung, kommst raus. Wow, Bist du nicht hin? Einmal mehr Hütte Ja, da bist hier. grad hin. Fick dich doch. Der andere, hast du Turbo gefressen? Nein, ich bin ein Delfin. Achtung, wir haben Wo dort ist fliegende Scheissdinger. Ja klar, und schon wieder tot. Nicht? Himmel nochmal. Also ich mach's jetzt, glaub mal, Hey, wo bist du? einfacher. Ich bleibe jetzt mal. Bist Ich du bin, weiter dran? Ja, voll der Wasserfall, aber. Ah, dort unten bist du. Ah, uhuhu. Das Ja. nenne ich mal Nein, geil. jetzt, Ah, jetzt scheisst da wieder oben sind da. sie. Die huren Scheissdinger, ehrlich. Ich höre einen kommen von der Seite, das ist hure nervig im Fall. Oh shit, ich muss da raus. Ja, was haben wir da? Jetzt hänge ich da noch fest. Oh. So, du bist mal weg. Ey, wieso hänge ich da fest? Ich weiß es Ah. nicht, aber da gibt's jetzt auch nichts zum Holen oder so. Au. Scheissvieh. Oh, du Assi-Penner. Weißt du was, komm, da. Du Geschütz. Tu dich aktivieren, tu. Ich geh jetzt mal Schwo, den wo bist du? Flusslauf ab da. Keine Ahnung, wo ich bin. Wir haben da, Ich habe Da da wie sicher eine- mal fliegende Scheissviecher. Ja, ich brenne gerade, Moment. Aua. Ja, ich bin im Wasser. Juhu! Autsch! Ich gehe jetzt mal den Flusslauf runter. Ey, ihr fliegenden Huren Scheissdinger. Komm da hin. du. Ach, die sind Federvieh, nervig du wie Blöds. Sau, ey. Ja. Hat etwas, ja. Müssten wir dort in das Schiff eigentlich? Wollen wir es probieren? Ja, wenn ich dort hier durchkomme. Ja, Da hat was er hast du eigentlich in den Fingern? Oh. Das ist ein Dreizack. Ja, ich brenne schon wieder, oder? Ach, Kack! Jetzt gerade die Heime wieder. Scheiße! Kopf Ich bin immer wieder. Ah, du bist auch hier. Okay, ich bin nicht die Einzige. Hast du jetzt das Ding wollen? Ja, cool. Camouflage. Der andere? Wie hast du jetzt das jetzt? Mit diesen Dingen da, keine Ahnung. Leute! Hallo! Scheiße. Ah, und hä? Ja, ist ja Ich hab gut, das gar hol mich nicht. doch. Bist Und du jetzt tschüss. blöd, oder was? Die andere, die holt mich. Kaum bist du wieder im Spawnpunkt, wirst du gehauen. Hast du eins am Sender? Ich habe die Kontrolle nicht einmal in den Finger, du Pfosten. Du bist die Einzige, die jetzt gerade in meiner Gegend ist. Und du hast auf mich eingeschlagen. Du hast irgendwann ein Problem in deinem Kopf oben. Aber ganz sicher. Ja, ist ja gut. What the hell? Aua. Das ist mein... Ah, hier. Steig Oh, da einfach hat's nochmal einen Roboterkopf. Cool. Ah, komm, bin ich wieder da. Ich bin das ist zum Kotzen. Nein, ich bin ein bisschen weg. Hey, ich bin da im Tourbeschuss. Da, mein Sieg. Ja, ich sehe nicht, warum. Gib Ah, dir da. Hast du nicht du geholt? Entschuldigung. Ja, ist schon gut. Nein, ey. Vorhin habe ich ihn einmal gesehen, bevor es mich gegeben hat. Hey, sag mal, wie kannst du anschauen? Kannst du das überhaupt? Nein. Ja, das ist ein Scheiß, nein. Wo seid ihr? Da. Wir sind da Ja, bei ist einem... klar. Eigentlich unterhalb vom Schiff, mehr oder weniger. Und wie kommen wir da rauf? So, und jetzt Gute Gott Frage. verdammt, regt's mich dann gerade auf Aua. mit dem verdammten Scheißvogel. Boah, ey, ihr Drecksviecher, Mann. Anders. Oh, wer ist mir jetzt da im Weg? Müssen wir uns irgendwie Wege schiessen, oder was? Wo bist du eigentlich? Maybe. Hey, ich So, werde doch das könnte ständig ich gerne haben. attackiert. Nein, das ist so ein Das wüsste Stein, ich. der nicht Hast du kaputt eine geht. rote Uniform an? Eine rote Rüstung? Ja, Ich bin jetzt gerade ausgestiegen. Gerade hin im Fall. Leck mir also. Gott verdammt noch einmal! Wer steht auf dem Brückengeländer oben? Ey. Was passiert? Eine rote Uniform, die sie am Attackieren sind, ja. Das wäre meine gewesen. Ich bin mal einfach diskret, diskret ausgestiegen. Diskretekrebs.com. Ja, ich bin Das Ding kannst du gar nicht beschießen im Fall. Oh, fucking no, nicht so cool. Finde ich Hey, ziemlich ich komme da schwul. mal rauf. Ich bin Ich zwar kann hier ich oben, doch noch aber ich komme hier nicht irgendeines weiter. geben. Scheiße. Hey, wo, wer, wo, was? Ja, jetzt bin ich tot, oder? Ja, ist doch klar. Nein. Einfach die Uniform verloren, aber es ist gut. Ohne Uniform kann ich schneller rumsäckeln. Ja, Edu, wo bist du? So, und jetzt habe ich auch keine Uniform mehr. Jetzt leck mir aus. Ich Ja, bin ich auch gestorben. nicht. Und schon wieder. Wir sind alle uniformlos. Nein, das scheisst mich an, Gott verdammt. Ah, da oben ist das Schiff. Die huren Scheissdinger gehen mir auf den Sack da. Vielleicht finden wir von dort oben raus, wo die anderen sind. Ich sterbe jetzt gerade wieder. Ei, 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 Ja, und ich brenne wieder. Ja, ist schön. klar. Ich Jetzt fasse bin ich jetzt wieder gleich beim die alten nächste. Spawnpunkt. Leck mir am Arsch. Ach du Scheiße. Oh ja. Ja, Hallo? sorry Leute, ich habe wirklich gemeint, der Modus ist einfacher. Okay. Also, ey, da, oh. So, komm. So, du bist weg. Ja, was schmeiß ich fort? Bin ich doof? Ey, wo ist mein Pfeil? Da kommt man Scheiße, überall nicht wo hast du rauf. meinen Pfeilbogen aufgenommen? Ja, was? Die was? Ah nein, ich habe meinen Bogen. Du- Ich habe meinen Bogen. Dafür hast du keine Du Uniform. hure scheiß flatterndes Viech. Ich sehe euch! Jo, Hey! Hey! okidoki, rein. Ich bin da einfach nicht Okay. bewandt mit dem Ding, aber ist gleich. Oh, wer, wo Ja. hittet mein Kopf, verdammt. Du. Die flatternden Dinger sind einfach mühsam. Das sind die grössten. Er hat das Camouflage, schau an, der Monsieur. Wie hast Aber- du das Camouflage können machen? Mit Camouflage? Nein, ich kann da so Schneekugeln und wenn ich mit denen auf den Ja, das ist Roboter gut. klicke, dann Nein, jetzt ist fertig, nimmt ich er mach eine nicht andere mehr. Farbe an. Was, du machst nicht mehr? Scheiss mich einfach an, so. Hey, ich hang es. So, und Ja, jetzt ich gehen will wir jetzt eigentlich durch. hier rauf. Wir müssen doch da irgendwie rauf können. Hey Leute, wenn ihr mal so dort hinten schaut, dort hat es so Wasserwägli und so, wenn wir mal dort hinten. Aua. Wo seid ihr? Sehe ich nicht. Ja, Ey, wo was bist schießt du da auf mich? Ey, geht's noch? Weil wir nicht nur Bomben, sondern Ich muss Bombentepper werden. Verdammt nochmal! Nein, jetzt ist fertig, jetzt hör ich auf. Hinter dir, jetzt haben wir ein paar so blöde Dingens. Egal. Geronimo! Wo seid ihr? Red Johnny mal, ich komme auch. Uäh. Also wir Da sind fliegen wieder einfach Kugeln so im Zeug geradeaus gelaufen von den Dings aus, vom Hangar aus. Ah, du Vogelfiech. Ja, echt jetzt? Wo ist das scheiß Ding? Gott verdammt! Hey, what the fuck? Ei! Wo? Alter! Also, seid ihr, geht Au, jetzt Wasser Entschuldigung. auf, oder was? Nein, wir gehen zum Wasser. Ich bin beim Wasser. Ja. Wenn jetzt darauf. Also, Ich komme da grad nicht hinten an, wir Dort, hängen. wo wir schon mal unten durch sind, aber ich komme da nicht weiter. Nein, wir sind bei so einer Fläche, wo so Ich komme gar nicht weiter. wie einen Wie bist du da Anbau durch? hat. Das kann ich Ah, dir doch. nicht sagen, du musst einfach ein bisschen Movement, Glitchy Glitch machen. Ja, Gott, super. Ich komme ja gar nicht weiter du da. Arschgugge, du Blöde. Siehst du, jetzt seht ihr schon wieder nicht mehr. Jo, ich habe das Feld schon durchquert. Ich warte da hinten. Ja, und jetzt Ich komme brenne ich gar schon nicht wieder. Scheissviecher. Wir hängen... Ja, ich... doch. Oh. Okay, dort sind wir sollte. Ich komme nicht... Du, was ist Gott verflucht eigentlich los? Kommst du mit dem Fotz nie rein? Oh, Kack! Wieder Feuer. Ich kann Feuer nicht Leck brauchen. mir am Arsch. Ah, ich bin da. Das Ali. Hallo. Kommst du mit dem Scheissdreck nie rein? Jetzt will ich noch meinen Fernseher abstellen. So, da kann man, glaube ich, hinterher laufen. Ja? Ja, Kack. Und genau den brauche ich jetzt, du Ah nein, das sind wir vorher doch schon gewesen. Oder Scheiße, nicht? musst mir jetzt heute schnell Doch. einfach Zeit. Ich komme nicht weiter. Jo, ich komme, weil da sind wir eh schon gewesen. Weil ich habe da gerade. Ich komme da nicht. Ah, du Scheissvieh! Hey! Hallo! Uäh, ich brenne. Burn, burn, burn in the burning ring of fire. Oh, Sollte die schnell da verdammten durch. Huren Scheissviecher verwünsche ich einfach nicht. Aus die Messer. Jetzt muss ich schnell sagen. Du kommst da ohne Probleme und ich komme da nicht durch. Ohne Problem würde ich das nicht nennen. Magst du dich erinnern an die Mad Max Story, die ich dir vorher erzählt habe? So. Ja. Oh je, meine. Ich komme da gar nicht übers Mauer. Das ist doch ein Scheiß. Ah, da, ja. Man zwingt sich halt so durch die Steuerung durch. Ja, irgendwie ist das hure crazy. Mann. Und dass man eben nicht kann raufschauen kann, das erinnert mich voll an das frühere Doom auf dem Gameboy noch. Sag mal, wieso dreht sich das hure Federvieh nicht? Frage ich mich auch. Hey! Ja, genau das gleiche Problem im Fall. Ich bräuchte die Huren Scheissdinger auch nicht. Gut gemacht. So, Ich bin okay. eh schlecht mit dem Bogen, oder? Ja. Oder bräuchte ich das Flattervieh erst recht nicht. Weißt du, am Jay hinten nachzumachen, ist ja manchmal schon nicht gerade so eine einfache Sache. Entschuldigung. Gott, da mein noch einmal! Was geht ihr jetzt Richtung Schiff? Weil ich bin wieder in der Base. Wir haben keine Ahnung, wohin wir gerade gehen. Wir latschen einfach. Hallo? Ja, ich probiere jetzt Hallo. mein Glück nochmal aus der Base rauszukommen. Oh, Ich weiss da aber schiesst nicht, ob jetzt ich mit mir grad so Anzug ein soll Dings oder an. nicht. Wo? Was? Ein Vogel. Aua. Du musst die Kugel selber brechen, im Fall das geht. Du, was du Lampen, Kollege, da? Wo bist du jetzt Oh. wieder? Weiter rauf. Aua. Ich bin da. Mir hat jetzt gerade runtergeputzt. Okay, ich komm jetzt raus Ah, und ja. ich denke gerade müssen schiessen. Ne? Es wird nicht mit Dinos nach mir geschossen im Fall. Hi. Hey. Achtung. Flatterviecher. Ja, soll es kommen. Ups. Hui. Weißt du, ah nein, du kannst das Dings nicht brauchen. Weißt du, zwischen dir habe ich das Gefühl, ich laufe gar nicht richtig. Dabei habe ich da irgendwie. Scheiß auf die Dinger. Probieren wir weiter raufzukommen. Wenn ich einfach mal mit der. Ficken. Oh, fuck off. Scheiße, Mann. Ernsthaft jetzt? Ich komme da nicht rauf. Wieso komme ich da nicht rauf? Das ist zum Köter. Und weißt du, was der Scheissdreck ist? Du kannst dich nicht umbauen. Da hier. Ja, voll. Du kannst weder abbauen noch aufbauen. So, und jetzt habe ich das Problem. Ah! Kein Problem. Ich habe ein Problem. Ah, doch nicht. Oh Mann, oh. Da bringt jetzt die Jump Map gar nicht mehr. Genau, ein feuchter Scheissdreck. Aber Ja, in der Wildnis, da musst du halt ein bisschen deine Jumps selber zusammensuchen. Ja. Wo du? Über dir. Aha. Ja, ich komme jetzt einfach mal da hin. Vielleicht geht ja da hin. Ja. Wir haben etwas Wieso gefunden. so umst... Was? Aha. Ach du Scheiße. Oh. Vieh. Piu! Au. Piu! Piu! Oh. Super. Wunderbar. Ich will nicht allein sein. So, jetzt ist definitiv fertig. Immer nicht mehr. Okay. Ja, ich zwinge dich nicht zum Spielen, wenn es dir nicht gefällt. Also musst ja, dich nicht durchzwingen. Aber alles gut. Ja, es ist auch ein. Oh. Was war das denn? Was? Das Geräusch, das ich gerade gehört habe. Es ist gerade hure ruhig, Leute. Mhm. Bei dir? Au! Oh, leck mich doch einfach am Arsch. Jetzt hab ich die Schnauze voll. Greife die verdammte Uhr Rüstung an, wenn ihr Lust habt. Nein, bei mir nützt es im Fall nichts mehr. Ah, Scheiße! Verdammt, ich kann den Loot da nicht holen. Ich habe gerade einen Dino hinter mir, der mich gerade auf so... Ja, ist klar. Wow, ist das sich schnell! Gott verdammt sich! Brennen tue ich auch schon wieder. Das schießt mich gerade an. Aua! Weißt du, wenn ich wüsste, wo ich durch müsste, wenn ich zu dem roten Scheissdreck... Jetzt bin ich wieder beim roten Ding gewesen. Was? Ah! Hure scheisst die noch an. Und den Fuck brauche ich nicht auch. So, also das müssen wir uns merken. Da hinten gibt es noch Loot zum Holen mit den Robotern. Aber ich habe ja keine, das ist blöd. Was? Es steht der Violett beim Ding hängen. Ich habe meine... Was ist da gerade? Ja. Ist jetzt halt die Frage, wo das ist. Ja, was? Ja, ist halt die Frage, wo. Von. Ja, das kann man scheint auch haben. Scheiße. Hallo, was sponnt? Ah, geht's noch? Ich bin um Dinos um. Ja, ist klar. Hello. Is it me? I can see you looking for. Du I schiesst can dich see it verreist von da in your innen. eyes. Ich komme da nicht rauf! Wieso komme ich da nicht rauf? Das schießt mich an. Cool. Ah, da hinten. Oh. Du, ich kann Bin ich jetzt gelandet? Du Arschgugge. Du, what the fuck? Ja, doch, danke, du Arschgugge. Come on, Alter. Was ist jetzt los? Oh! Oh, leck's mich. Hallo! Yeah! Hallo! Hallo. Oh Mann, ey, ernsthaft, ich sag dir's, da wirst du ja scheissig. Du bist doch nicht. Was ist denn das gewesen? Supply Drop. Was war das? Ah, du auch ohne Rüstung, hä? Ja. Weil ohne bist du besser dran. Eben die fliegenden Scheissviecher, das ist einfach. Wieso hast du einen Bogen? Ja, schau mal in deinem Inventar. Aha. Ja, ich Achtung. habe Bogen auch. Uäh. Uäh. Ah, Blätter. Wirrwarr. Wo willst du eigentlich hin? Ich will da tun. Ah, zu dem Schiff dort? Ja, das habe ich von Anfang an wollen, eigentlich. Oh! Hast du mich gerade aus dem Roboter rausgesnackt, du scheiß Dino? Steckt er einfach seinen Kopf in meinen Roboter rein und ich bin tot? Das ist eine gute Frage. Da Nächste hinten, Frage. Ja, wahrscheinlich, ja. Irgendwie mit hin und her hüpfen. Das ist jetzt eben doch ein bisschen Jump. Nein, schau mal, du hast alles überhängend. Was? You haven't Du hast überall. unlocked this. Was? Achtung, hinter dir! Warte. Gottfried Stüdeli. Ja, Aha. wie kommen wir da durch? Hey, Kollegen, Ja, Kommt aber das ist nur. eine gute Frage. Ich gehe jetzt gerade runter und ein Massaker veranstalten. Und die kleinen Gelben sind noch geil, die kannst du hauen. Im Fall. Die Gelben kannst du hauen. Komm doch hin. Boah, ey, Hey, das lass mal, wie gut. das tönt. Da oben. Da kommst du gar nicht durch. Ja, leck mir am Arsch. Bomben, Teppiche werfen! Komm mit. Ist sonst noch irgendeiner? Du kommst gar nicht rauf da hier. Kommen wir da rauf? Also ich wollte mal schnell schauen, was ich hier alles habe. Wow! Was sind das für Drohnen? Was ist jetzt das gewesen? Das ist ein Erfahrungsfläschchen im Fall. Aha. Ich habe kleine Scheiben. Komm mit. Und da ist einer, der sonst Ärger sucht. Weil da kommen wir Da geht's definitiv noch nicht hinterher. durch. Wow! Hallo! Hallo. Ich bin gesterbselt. Dann tu Schwor, du das hast mich gerade nicht. erschossen. Nein, ich habe die ganz sicher nicht erschossen. Mann, Ich habe deine nämlich ja Dings sind ja eben, die sind oben runtergekommen, haben mich gerade erschlagen. Hä, was? Ja, Ohne Scheiß jetzt. ohne Kohl Hey, im lass, Fall. ich schau mal, wie weit das ich komme, von wegen Ja, ich bin schon fast Weg wieder gegen bei dir. finden. Ja, ich bin schon hintendurch am Säckeln. Aber ich weiss Hey, nicht, wie ich da hochkomme. Affikerei. Scheisse, da kommst du nicht hoch. Affikerei. Affikerei. Weg, du Scheissvieh. Keine Zeit für dich zu spielen. Ja, du kannst mir den Dates abholen, das ist so cool. Hallo? Hallo. Ah, ja. Oh nein. Habe Anzug verloren, verdammt. Wie kommen wir hier hoch? Das habe ich eben auch schon probiert, die ganze Zeit. So irgendwie hochkommen. Oder müssen wir hintendurch? Ja, wahrscheinlich müssen wir alles Autsch. irgendwie Grüezi. Ja, das tut natürlich nicht gut, gell? Oh, Achtung, Flügende wieder. Ah, sie haben Ja, sich auf mich abgesehen. Wieder ein ganz... Au, ich brenne! Du. Okay, Säckler, Säckler, Säckler. Wow. Wey, Scheisse, aber da kommst du eben noch nicht durch. So. Ganz hinten durch, oder was? Bin ich in Ja, einem ich habe noch Vulkan? das Gefühl. Du hast einen Oh, boy, hure So bin knapp. ich im Vulkan. Ich will nicht in den Vulkan. Da gehört da innen ist die Luft nicht so gut. Oh shit, ich brenne! Ich komme nicht weiter, ich sehe nichts hier. Ja, ich brenne auch. Ja, tschüss! Gott, Ja, hier. super. Ja, ich bin Irgendwo. verbrannt. Aber weißt du was, mir ist zu Fuß ohne Roboter viel schneller. Viel Das schneller. ist so, du kommst aber nicht überall rauf. Schwa, ich glaube, ich komme gerade zu dir. Ja. Du, Leid mich in Ruhe! Scheiße. Hallo. du, wieso breche ich das hier nicht? Schieß ihn doch einfach ab. Hey, has nicht. Vergiss es. Ja. Nein, schon, ist nicht gegangen. Ich habe voll Hahn drauf gehabt, ich habe ihn ja direkt vor der Nase gegangen. Sie wieder Ding deaktiviert. Nein, du musst nur ein bisschen neben durchziehen. Da hat es ja wieder so eine Hure. Okay, unten Ja. durch, hä? England. So, komm. Komm, wie komme ich jetzt da rauf? Ich komme da nicht mehr weg. Ja, Wo Mist. bist denn du? Wow, fliegende, fliegende, fliegende. Ja, ich bin Oh. im Vulkan. Bäh. Scheinbar. Ja, ich nehme mal das Lavabad, ja. Au! Hey, geht's noch? Wow! Was war das denn? Hallo, was schlägt mich da? Ja, da glaubt so ein kleiner geiler Scheiss in der Hosenputz bei mir. Ich Ja, muss da gut. schnell drunter. Dami nochmal. Hast du jetzt den aktiviert? So? Ja. Gut. Der hilft uns jetzt, oder wie? Ja, er probiert es jedenfalls. Aber dann müssten wir eigentlich relativ einigermaßen. Da oben kommst du eben auch nicht. Come on, schnelle! Achtung. Nein, jetzt habe ich ihn nicht mehr gesehen. Ei! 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 Komm mal da hinten, Schwo. Sauviech. Verdammte Hure Schiss. Ciao. Ah, verdammt. Jetzt komm Komm on. wieder. Meine Güte, hey. Nein, halt. Ah! Da kommst du raus und da ist ein Sichtfall von diesen gelben Scheiben um dich herum. Hallo? Hure Lego-Steine. Nicht runterfallen. Schei, geht's bei dir? Ja, alles gut, alles gut. Wow, wo komme ich dir jetzt her? Ah, mein Salami. Nein! Gott, Gabi wäre fast oben gewesen. Wow. Okay. Hey, was war denn das? Supply Drop. Was ist Drop? Supply Drop, also Ah ja. irgendwelche Loot. Oh. Also nochmal. Was? Ja, zwei. Ah. Gelbe Scheibe ein, grusig, geht weg. Ja, jetzt habe ich gerade Zeit schnell zum Säckeln, bevor der ganze Spass hier wieder losgeht. Ja. Ah, nicht schon wieder! Kack! Das könnte ja ein bisschen länger gehen. Genau. Im Fall. Danke. Hure Scheissvogelviech. Oh, ich habe kommentiert, ich komme nachher schauen. Moment. Ah, Geht vor! Lass mich! Ja! Hey, wir Vollmond. Ja. Ja? Erklärt vieles, ha? Hey, ich sehr triff viel, die ja. Siechen nicht! Gopfer! Dummy Gopf! Dummy Siech! Ja, ist gut jetzt! Witness Nicht dein Destructobot. Ernst! Witness the excellence of the Stegosaurus. Impervious to mankind's most dangerous substances. She can absorb its power and make it her own. Ich renne And if wieder in that den can't harm her, Bossraum rein. what makes you think your puny Destructobot will? Ich habe nicht mal einen Destructo-Bot. Alter. Also ein Destructo-Bot, 90%. aber kein Bot. Ich brenne schon wieder. Morgen ist Vollmond. Ich komme retour. Ja. Super. So, Jetzt habe ich es dort gerade gesehen. hey! Jetzt komme ich mit schweren Geschützen, Leute! Scheisst's mich an! Kriege ich den jetzt? Ja, gib mir mal diesen da. Und so. Und so. Komm da nicht weiter, Kack! Fuck you! Ist gar kein Eierlecker da. Bitch! Gotcha! My children, my beautiful children, all dead. You will pay for this. I will make you pay for this. No, you will In not. their memory, I will destroy you myself. No, you will not. Your tracker is going haywire. Verity's doing something crazy. I don't even. Prepare yourself, soldier. We're going in. Soldier, Verity's trapped you on a darn Entschuldigung? airship. First Hello? dinosaurs and now Hey! this. We need you to take her down. Throw everything Oh, you've got at yay. her. Now go, soldier. What? Ach, Ihr habt Jesus. übrigens voll die coolen Anzüge an. Ah, ich auch. Ja, Ja, gleichfalls, gleichfalls. merci. Danke. Kann Ja. ich den Oh Jetzt. mein Gott. Nee. Nein, Vieri. aber geht noch nicht. Schwo, Wo ist er? da hinten. Hä? Wo? Da hinten. Ah, da. Ja, ich bin jetzt eben gerade an so einen Ich warte. Stegosaurus Ist angelaufen und der hat gefunden, er müsse seine Eier überall im Raum verteilen. Und dann habe ich gedacht, ich helfe ihm doch. Weißt du wo? Ich bin jetzt gerade zu dir gekommen, gell? Wartet bitte noch kurz. Your machines are modeled on humans. A weak, inferior, small-minded species. Dinosaurs are the future. I shall avenge my lost children and Dinosaurs are the best, you stupid bitch! Oh. Oh, hinter dir, Schwachherdi. Und ist mit diesen da. Jay, wo bist du? Ich komme, muss da doch noch meinen Roboter hübsch machen. Wegen verpasse ich Oh etwas. je. Oh. Hallo? Hey, Entschuldigung. Oh, Warte. Sorry. Kopf, Dami. Irgendjemand hat mich einen Ranzen gemacht im Fall. Ja, da fliegen das so Bomben durch. Aua. Ha Hallo! Wow. Ja, das sind so ein, zwei Dinos. Wer hat da einen Roboter Ja, ich. da? Mir hat's getötet im Fall. Ich bin drinnen gekommen. Ich hab gar nicht gewusst, wo du bist. Enough! It's time you witness firsthand the destructive power of the dinosaur. Feast your eyes on the Ja, okay, Robo-Rex. Jetzt. It's over Oh for you, shit. Destructobot. Your time is finished. Oh, schiessen, was geht, Leute. Oh, hoi! Ja! Das ist ja Mecha Godzilla! Scheiße, Scheiße, Alter! Scheiße, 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 Scheiße. Kack. Aber das bedeutet, ich bin da das Gamora-Viech oder wie das da heißt, Mann. Bam! Gotcha! So, ja, gut. Oh mein Gott, ey. Warte mal. Schwa, geh mal auf die Seite. Wieso ist das jetzt plötzlich so leislich? Ist es bei euch auch so leislich? Nein. Nein. Komisch. Okay. Zurück in die Base, oder was? Was? So aus. No, let's return back to base. Hä, wieso müssen wir zurück? Gut. Ja. Welcome Hello. back, soldier. Now behold the new and improved Destructo Rex. We took Verity's Mecha Dino and did some mechanical magic and boom, we've got a new Destructo suit. Why don't you take it out for a spin? Verity's gone, but her dinos Oh, are still on mit the dem loose. los. Cities to defend and dinos to clear out. Get a move on, soldier. The world can't protect itself on its own. Ja, geil. Echt Return jetzt? to mission. Okay. Alles klar. Okay. Norex. Okay. Ja. Ja. Wieso habe ich da so Grafikfehler? Ich sehe da nichts außer da T-Rex. Ja, eben. Was ist jetzt los? Aha, jetzt. Also T-Rex The und fuck? Was ist da? Da ist nichts drin. Nein, da ist nichts drin. Hat da etwas, was sollte drin sein? Keine Ahnung. Oh. Jay. Ah. Siehst du das auch nicht gesehen? Da? Ich komme dort nicht an. Schaltpult. So ein doofer, blöder Mensch manchmal. Ja, ich habe da Grafikfehler. Bei mir ist da alles unsichtbar. Was? Ja. Scheiße. Was? Okay. Okay. Und du? Okay. Also ich finde das da interessant. Aber wir haben ja fast nichts mehr im Inventar. Ich sehe nichts. Prisma Scherbe, Prismarinscherbe, Netherquarz. Ui. Interessant. Oh, da hat es plötzlich mehrere rum, hey. Geil. Das sind geil. doch die, die wir schon gebraucht haben, oder nicht? Sieht so aus, Oh, ja. da oben hat's eine schwarze, hure geil. Ja, eben. Die. Grau, Jay. grün. Hä? Ja, schau jetzt, der Jay, die du an hast gehabt, dort, Dings. Die, dort oben. Ja, die ist da oben. Hässli, süß. Aber die da hinten ist geil. Ey, Die ich gefällt sehe nichts, Mann! Wo hang ich fest? Next Level da vorne. Ja, du kommst gar nicht weiter. Ich glaube, du musst raus. Also eigentlich würde es da runter gehen, ja? Ja, wenn ich raus muss, dann wird die ganze Map beendet. Scheiße. Komm einfach da durch, Jay, komm. Nein, er Lauf kann mal. gar nicht runter. Look, Er kommt gar nicht weiter. Hä? Wo ist schräg? Hey, aber weißt du was? Da unten hat es einen weiteren Weg. Ja, eben. Okay, ich lade nochmal neu. Ja, ich lade euch wieder ein. Ja, ist gut. Speichern und beenden. Ich hoffe, ich sehe Ja. nachher etwas. Bist im Säckchen, plötzlich bist du weg so. Flutsch! Flutsch und weg. Ich muss heute schnell mein Kopftuch abziehen. Mein Haartrocknungstuch. Komm grad wieder. Jo. Ich muss da ein neues Skin haben dafür. Das ist belastend so. Schnell einen holen. Oh, Kopfhörer zu gross. Scheisse. Wir sollten einfach einmal, wenn wir arbeiten, nicht so solche Scheissdreck von gamen, Mann. So, jetzt sehe ich da auch wieder etwas. Schön. Gut, ins Spiel einladen. Ja. Ja, ich komme grad, ich bin grad anwesend. Bist du auf der Schifflandung? Nein. Hey, ich So. komme stark auf die Nase, du. Abartig. Ist die verkältet? Ja, leider. Corona! Hey, morgen und am Donnerstag noch und nachher ein Wochenende einfach zocken. Hey, schwul, weißt du, was ich zum ersten Mal habe im Zocken? Nö. Arme Hände. Hallo! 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 Du, was machst du da drauf oben wieder? Ich will da runterspringen. Kannst ja nicht. Ja, aber ich will. Komm jetzt, da vorne jetzt wieder so eine. Aha, nein, halt die Richtung um. Oh, Scheisse. Also und jetzt, Vielleicht noch jetzt haben wir mehr den warten. completed, ja? Ja, dann. Aha, warte. Ah, Jay, du bist schnell. Aha. Ja, was weißt du, willst Ja, ich ich würd ha sagen, noch machen wir müssen das, zuerst oder? laden. Hallo! Ja, machen wir mal das, ohne Dinos. Dann haben wir die. Mal schauen, was da auf uns wartet. Ich glaube, das ist mit Dinos. Wir müssen da, glaube ich, einfach Wellen von Dinos überleben. Ja, ich habe auch das Gefühl, das hat auch was mit Dinos zu tun. Also, ja, gehen wir in die Stadt, oder? Doors opening. Please stand back. Es stüppt wieder so, das ist ja Wahnsinn. Oh. Okay, soldier. We're under attack everywhere. Cities across the nation are facing some serious dinosaur problems, and they need your help. Every city is equipped with a defense system powered by generators. But the dinos, they're smart. They're sneaking into the city and attacking the generators. You need to get in there and defend them. If you don't, we lose the city. It's all on you, soldier. Ok. Okay. Tönt irgendwie langweilig. Ja. Ob es wirklich langweilig ist, das werden wir ja jetzt sehen, ne? Aha. Preparing to display the last song, please wait. What the hell? What? Hallo? Tut so komisch. Highscore? Du musst nicht reden, du hast jetzt gehabt. Es tut komisch im Fall. Ja, ich sehe es. Es packt gerade ziemlich um. Ja. Oh, so mässig im Fall. Alter, heftig. Oh ja. Ich glaube oh nicht, ja. dass das so eine gute Idee war. Wow. Scheisse. Ich drück mal aufs Knöpfchen. Ja. Du bist einmal so über mich hineingehüpft. Hey, was machst du in der Luft? Ja, das Jay, frage ich mich du jetzt auch hängst in grad. der Luft. Soldier, the outer defenses are the only thing stopping us from being overrun. The generator you need to defend is lit up with a beacon. Error, Now, suit ja. up. Get out there and defend the city, Was? Soldier. Er hat ein bisschen Error gehabt. Ja, was? Ja, ich sage ja mit dem Dino. Das habe ich ja vorher Steig ein! gesagt, jetzt brauchen wir Steig das ein! Dino. Ich will auch! Nein! Du musst dort den grauen Knopf drücken. Ah, warte Also der mal. auf der grauen Fläche. Das habe ich nicht rein können. Schwach, komm raus mit dem Dino. Ja, wenn ich dann kann einsteigen kann, es backt auch Huren im Fall. Ja. Alter, Leggy Leg. Und wie, hey? Scheiße. Ja, ich bin tot, Leute. Oh fuck. Das macht im Fall keinen Sinn so, hey. Ja, ich merk's. Nein, vergiss es. Absolut scheiße, ja. Ja. Ja, Ja, ich aber. auch. Ja, es- Soldier, the generator is damaged. Protect it before it takes any more. ja, das Yes. ist nichts The so. generator is now. The generator is seriously. The generator is on its last. Soldier, the generator is down. Ah, The outer okay. defenses are down. The city is about to be overrun. Retreat to safety. That is an order, soldier. Get out of there. Nein. Hi. Und jetzt? Wieso steht hier jetzt ein Dino? Also. Was? Weil wir zwei tot waren und die Rüstung noch zu gut war. Darum ist mir vorhin alles so gegangen. Ah, tot. Ja, das ist ein Scheiß im Fall. Ah, so. Das ist- so. Ja gut, wir haben ja noch einen anderen Modus, ja? Wo wir einfach ein bisschen frei können rumlaufen. Free roam. Was? Ja. Okay. Doors opening. Please stand back. Okay, Why? Soldier. Verity's behind bars, but her dinosaurs are still out there. Nothing else we can do but patrol the area. Also, there's still some tech out there to recover, so we can fix up some new suits. We got a city and the wilderness to patrol. So, make your choice and go get 'em, soldier. Ja, also jetzt, was ist da alles frei? Das, was wir unten in der Liste haben, eigentlich. Mhm. Ja, okay. Ja, du musst da unten noch bestätigen, oder? No. Ja gut, nehmen Ja. wir das gerade, oder? It's Wow. patrol time. Now, get out there, clear out those dinosaurs, and recover our tech. Suit up, soldier. Ja, und jeder, der drauf los und drückt. Ah. Return to was? Au! Sehr. Dino Rex! Oh, ja. In dieser Stadt stehen mir ein bisschen zu viele Häuser. Wenn ich schon Mecha Godzilla bin, darf ich mich auch so benehmen. Green Chair räumt auf. Viel zu viel Blöcke. Braucht weniger Blöcke. So kann man jetzt wenigstens einmal nach oben schauen. Ja, sag nicht. Dafür nicht Wo mehr bist wirklich du nach wieder oben. durch, Jay? Folge einfach der Spur von der Zerstörung, findest du mich schon. Ah, dort. Was machst du? Ich sag doch, ich spiele Mecha Godzilla, da muss ich mich auch doch noch halten. Wow! Ich würde mich da aus der Party verabschieden, gebe die Party weiter an die Steffi. Alles Sage, klar. ich wünsche einen schönen Abend. Schönen Abend. Ja, Bis gleichfalls, gleich wieder. merci. Ew, Bis ja. dann. Tut nicht mehr zu Tschüss. Oh, doch. Zusammen. Ciao, ciao. Ciao, ciao. Hey, die Blauen sind ja mal voll fies. Im Fall. Blaue? Die blauen Dinos. Wegen? Well, would you look at that? You found the Oh. old Destructobot 5000 suit. Yeah. You know, that used to be my old suit. It's all fixed up and ready to go. Just like the good old days. Great find, soldier. Keep up the good work. Was hittet mir da die ganze Zeit? Hello! Hallo. Ich bin auch da. Psst, hast du nichts gesehen? Hey, wow, Zerstörungswut, das ja doch. Voll haben, ne? Bützli? Ja, hallo Schwo. Hallo? Komm auch noch ein bisschen hauen. Die Blauen sind ja mal voll fies. Aber was macht ihr dir dann? Hallo? Hallo? Irgendetwas gibt mir die ganze Zeit. Ah, das sind kleine gelbe Siechen, Mann. Lasst mich in Ruhe. Ei, ei, ei. Wirklich, wirklich, so gefällt mir die Stadt schon viel besser. Schon mal voll derbe. Easy. Dann machen wir Hochhaus kaputt. Hallo? Ah, sieht das schon viel hübscher aus da. Oh, da kann man noch runter. Was gibt's denn da unten Schönes? Ah, von da sind wir ja gekommen. Stimmt. Ah, schön. Ist das ruhig? Ja. Richtig angenehm, der Modus. So, und das Gute ist, wenn ich so weitermache, dann haben wir nachher ja unseren Auftrag gut erfüllt und die Stadt ist wieder Dino-sicher, weil es ist dann halt keine Stadt mehr da, die muss gegen Dinos verteidigt werden. Also, Ja, ich boom, bin jetzt gewonnen! auch grad dran. Kannst ja Gott, Du, was damit seid kann ihr ich denn her? Sag mal. Kannst ja nicht weiter hier. Noch ein bisschen rumlaufen, findest du uns dann schon? Ja, weil vor der Stadt ist wirklich nicht mehr viel übrig. Nein. Hi! Kleine Hure Hosenkind. Ah! Du, ich hab da so ein kleines Scheissding. Du, Jay, wenn du schon willst aufräumen, dann richtig, bitte. Warte. Ich kann nicht einfach Blöcke in der Luft hängen lassen. Ah, doch, jetzt erst mal grob aufräumen, nachher dann noch das Kleine. Ah. Ja, so kleines Zeug habe ich auch um mich um den Kopf, verdammt. Oh, dort hinten hat's etwas Grosses. Kaputten. Hallo, wer ist da vorne? Ah! Pranger. Tirli-ti-tirli-ti. Wow. Okay. Dort hinten sehe ich einen Oder Namen. Hi, hallo. Hey, wir haben überall Leuchtfeuer. Hey, da musst du nur drauf loshauen. Juhu. Ich mache einen Rundumschlag. Yay. Wer hat noch mehr? Wer hat noch nicht? Ah. Wisst ihr, Leute, ich werde gerade an so ein Lied erinnert. Wisst ihr welches? I came in like a wrecking ball! Gut, ich fange jetzt nicht an, nackt auf einer Abrissskugel tanzen, aber ihr wisst, auf was ich raus bin. Leute, es hat ja wieder Fliegende rum, hä? Ja. Was spawnst du nicht runter, du Tobu? Komm mal runter. Okay. Help me! Au! Juppidu, jappali. Hinter dir ist wo? I'm the big bad wolf who'll blow your fucking house down. Ja, da etwas im Weg. Ich komme da nicht durch. Ja, Spielplatz machen wir ja kaputt. Hey, da stehen immer noch Gebäude. Geht gar nicht. Du kommst du da oben runter, du Sauhund, und du dort hinten, Alter. Au! Hey! Oben runter mit dir. Hallo! Oder mal gar nicht. Komme wieder. Hi. Ja, machen wir wieder Eis auf Wrecking Ball. Die kleinen gelben Siechen sind mühsam. Kleine Pisser. Gott, die Steigerungen. Ich habe mehr Geschirr, wenn du am Backen hast. Das ist ja so. Und gang weg, die, die du schon mal gehabt hast. Ach, schön, schön. Du, da steht der Dino im Zeug rum. Die einfach gehört kommen, die kleinen Sieg. Hey, Ah, brennen! schön. Wieso? Ja, gesagt, die fliegen sie wieder um. Ding. Ah ja, ich höre sie. Ich habe eher ein Problem, dass ich jetzt da hinüber bin, aber mit Dino nicht. Ja, mein Dino ist auch nicht über gewesen, der steht da noch im Bettzimmer. Da hat's ja immer noch unzerstörte Häuser. Töten! Oh, Entschuldigung! Oh shit, wer habe ich jetzt so gehauen? Irgendjemand war da jetzt im Gebäude drin gewesen. Wer ist das? I don't know. Zack, zack, Dani und Bossani! Ich komm mal drauf los da. Komm mal da runter, du feisse Sau da oben. Eben, es ist nicht so, dass ich Dinos... Hallo! Es wird nicht halt. Du bist sonst nicht so für die Ausrottung von Dinos, oder wie? Nein, ich tue sonst nicht so gerne Dinos zerstören, aber... Du, wir führen sie nur dort hin, wo sie die Natur sowieso wollen hat. Ins Jenseits! Schon. Du weißt, die würden sonst noch leben, wenn sie die Natur wollen hat. Also, wir machen da nur den Willen von der Natur. Irgendwie. Hallo, würdest du mich in Ruhe lassen, du kleine Hurenfitz-Typen? Nein? Jetzt geht! Stell ich noch einmal. Ja, schön sieht die Stadt langsam aus. Schon, gell? Wenn die Richtig blöden Löcher heimelig. nicht im Boden wären, hätte ja nichts dagegen, ne? Das ist so lieb. Ja, Ja, mir dunkt's nicht. bisschen. Jetzt bin Ah, ich gerade da an sind einem sie. Netz, was nicht so ruhig ist. Oh. Und das müssen wir jetzt da ganz genau machen. Also, ich habe auch keine Ahnung. Ja, wir ballern einfach mal da drauf los, ne? Und Also, drauf losballern. Schwo, sind wir einmal ehrlich. Was willst du da noch gross ballern? Ja, bis kein Haus mehr steht. Es steht keins mehr. Also, komplette Hütte sehe ich doch keine mehr. Doch, dort hinten hat's noch. Töten! Ja. Habi, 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 habi. Baba. Und zwischen deinem Mann noch ein paar Dinos hauen und gut ist. Genau. That's the plan. Shit, shit. Ja? Ja, verreckt ihr Sauhund! Da verreckt immer. Ich habe hier solche, die nicht verrecken. Hallo? Okay. Wolltest du flüchten da oben? Oh, Entschuldigung. Sauhund. So. Ich gehe mal da runter schauen, ob man jetzt irgendwie von da aus zurückkommt oder ob wir da noch eine Mission zu erfüllen haben zuerst. Wo aber? Da, wo wir raufgekommen sind. Ah, da können wir einfach wieder zurück. Sind im Fall. Welcome back to base, soldier. Danke. I hope the Bitte. patrol went well. It's Ich kann good nicht to have Nicht you back. rauslaufen. Kann nicht. Hilfe! Hallo? Hilfe! Hilfe! Meine Oh mein. Fresse nochmal! Ah. Jetzt Oh. seht ihr, was ich sehe? Oh. Oh, okay. Was denn das? Keine Ahnung. Irgend so ein hure Kreienfusszeugs. Keine Ahnung. Ja, da kannst du noch ein bisschen säckeln, weißt du, wie lustig. Ja, jetzt haben wir noch 1, 2, 3, 4, 5, 6 sie sind noch leer, oder was? 7, 8, keine Ahnung. Gutes Frage. Doors opening. Please stand back. Bäh! Das hat aber richtig aufhören sollen. Lass mich rein! Ich will rein! Oh, wow. Mann, das tut wie ein Moor auf diesen huren Kopfhörer. Ja, schon. Ja, ein bisschen runtergestellt. Sonst bist du nachher taub, ehrlich. Ich habe da, warte mal, warte mal. Ah, schau mal, da hinten sehen wir noch. Ah, ist das von jedem? Warte mal. Vocal Boost. Machen wir einmal Vocal Boost. Also. Ja, viel Ja, das- Spaß. Was? Ah ja gut, da hast du mehr das Ich will die Stimme aber mehr. sonst nicht. Vergiss es, habe so drauf. Ja, ich zum Teil fast nicht gehört, darum habe ich ein bisschen retour müssen schalten. Okay. Heartbreaker. Und was haben wir Ja, dort das ist oben? Kann nicht. ich nicht lesen. Keine Ahnung. Overgrowth und Nein, das da Sticker hinten, Stacker. Ah, Lightning Strike. Aha. Du hast gute Augen, Gottverdammt. Dankeschön. Ja, ich bin alt, ich sehe nicht mehr gut. Ja, ich bin auch alt, ich sehe auch einfach nicht mehr so gut. Also, was machen wir jetzt? Schlechter Eindruck. Okay. Ja, jut. Also, irgendwann haben wir es auch Okidok. im Griff. Okay. Oh. Ich höre schon Oh, wieder oh. Dinos. Hey. Ja. Gross. Yes! Wenn der nichts bringt, nehme ich den Dinos nächstes Mal. Ja. Haha, ist geil. Bäh. Ich sage ja Kreienfüsse. Also, Schwo, willst jetzt du dort rum? Sie gesehen letztes Mal? Kreienfüße. Ah, das ist ein doofes Laufen. Doing, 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 doing. Gehen wir mal da rüber um. Ich komme Oh. nicht weiter. Schön. Ich gehe jetzt einfach wieder weg von denen, dass sie mich voll aus den Augen verlieren und keinen Plan mehr haben, wo wir hinwollen und wo die anderen sind und was passiert. Und Bäh. voll cool. Kommst du Kopf da mir nicht packen, die Hure scheiß Kreien. Jut! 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 Da rüber. Du, was ist denn das? Meine alte Supi. Rüstung. Wow. Ja, gut, ich bin draussen, Leute. Meine Rüstung ist weg. Oh, meine auch. Ah! Meine auch. Hallo. Au! Au! Au. Au! Au. Au! Dami. Hure scheiß Viecher, Mann. Echt jetzt? Ich geh jetzt gleich heim. So. Leute! Ja? Ich warte schon, ich komme nachher auch. Ja, jetzt Ich bin lass ich mich schon draussen. Au. Au. Ja, mir geht's jetzt eh Au. grad. Au. Oder auch nicht. Komm, Vögeli, gib mir doch. Mann, wieso habe ich immer noch so viel? Ja, wo sind jetzt ihr? Ah, jetzt. Ja, Wieder wir im sind gar nicht Spawnpunkt. hier, hä? Wo seid ihr? Bei welcher Base? I don't know. Oh, Eine fuck. rote. Ja, Ja, ihr seid schon dort hinten. Ihr seid natürlich schon weiter gewesen als ich. Wieso steht da ein Dino? Wow! Hallo? Wieso breche ich den verdammten Huren Dinger nicht? Ehrlich. Okay. Wieso kann ich jetzt hier nicht raus? Ich will doch zu meinem Dino runter. Was ist denn Hure? Ah. Weißt du, ich meine, dass wir jetzt daheim da unten haben? Drei Stück jetzt schon. Ich komme da nicht mehr weg. Scheissvögel! Flüchten! Ja, ehrlich, die Scheissvögel machen mich wahnsinnig. Hey. Ja, ist Flucht! gut. Gott verdammt, siech noch einmal. Hure verfluchter Scheissdreck. Hey. Ich kann mal go probieren, ob wir vielleicht wieder zurück in die Ja. Weil das da hier macht nicht so viel Spaß. Ja. Help me! Ja, bis ich da vom Fleck wegkomme. Gar nicht Du musst weg. nur das X ein bisschen länger drücken, dann kannst du hochkommen. Ja, das schon, aber das bringt nichts, wenn ich mich da abschießen lassen muss von irgendwelchen Huren. Scheiss, Scheiße. Fliegen die... Hey, alles Mist- andere. Hallo, wo? Ja, Hast- ey, das sind so Mistviecher, sicher. Wo ist das Ding? Die Siechen breche ich einfach nicht. Ich kann machen, was ich will im Fall. Ich tue mittlerweile Raketen werfen. Hey, aber weißt du, was ich schon habe gemerkt? Ja. Du kannst im Fall das Zeug ablenken. Die Schüsse. Ja. Also? Dann fliegenden Vogel. So, ich bin wieder daheim. Jay, wo bist du? Ich bin da, ich könnte uns zurück teleportieren. Ich bitte darum. Okay. Weil irgendwie ist das ein Seich da hier. Weil jetzt haben wir da etwa gerade 5 Rüstungen da unten. Ja. Hallo. Ja. Hallo. Bin ich mit meinem Kampf fertig gewesen, jetzt bin ich wieder da. Ich bin verwirrt. Okay, warte, Was ich hilf, jetzt ich los? zeig dir etwas, was bei deiner Verwirrung hilft. Ja. Du bist ein blöder Kerl. Aber genützt. Das hast du verdient im Fall. I know, I know, I know. Ah, ja. Wieso können wir eigentlich nicht hier runter? Weil es da unsichtbare Wände hat, nehme ich mal an. Ja, die kannst du aber nicht Logischerweise. kaputt schlagen. Das ist ein Scheiß. Ja, aber wie kann man da runter? Das ist eine gute Frage. Aber das dort, also doch, dort hat es ein Rotor, das könnte aufgehen, ja, und dort auch. Ja, Also es eben. Bringt uns auch nichts, wenn wir jetzt da springen. Wir müssen von irgendwo von innen her kommen. Dann würde ich sagen, gehen wir uns doch da mal die Basis anschauen, oder? Anstatt da einfach nur straight in die Level reingehen. Ja, hier Bist kommt es jetzt du? Natürlich nicht weiter. Aha, ja, Wir nein, da müssen kommst du nicht weiter. Bäh. Ja, der Messi ist schon dort oben, schau. Jay! Ja. Er ist schon retour gesäckelt, ohne auf uns zu warten. Ist ja klar gewesen, ne? Schon mal, was hast denn du das Gefühl? Nein, ich bleib natürlich wieder am Ecken hängen, ist logisch. Hallo! Hallo. Gut, also ich Jetzt meine... geht er wieder runter. Das ist es. Ja, hier haben wir nichts. Aber weiter runter können wir gar nicht. Jedenfalls nicht von der Da, schau, Seite. Es ist noch etwas zu. Med Bay. Medibucht. Feier. Okay. Und bis zum nächsten Mal. Euer Green Jay. Was? Ah, was? Sind ihr doch noch da? Muss ich nicht abstellen? Mein Internet noch okay? Okay, gut. Verbindung zum Nein, Server getrennt. Fertig ist schön. Okay, komisch, komisch, weil ich habe nicht gesehen, dass ihr aus dem Spiel raus sind, und dann habe ich euch nicht mehr gehört. Dann habe ich gemeint, ist Internet abgeschissen. Nein, uns hat es einfach zum Spiel ausgehauen. Okay, dann machen wir jetzt da mal wieder einladen. Ah nein, Nein, die muss nicht. Verbindung zum PlayStation Netzwerk ist dran. Ach, Kack. Ach, Menno. Scheiße. Aber trotzdem würde ich jetzt sagen, haben wir für den Moment mal genug gesehen. So, ich beende den Stream mal. Jo. Oh nein, warte mal, da habe ich jetzt gerade noch etwas gesehen. Ich kann da noch schnell reinschauen. Okay. Aha, so, okay. Nö, speichern und beenden. Ja. Ei, ei, ei. Das ist ja Zeit für das Nest. Ja, und ich würde mal sagen, danke vielmals fürs Zuschauen. Hoffe, ihr habt Spaß gehabt und bis zum nächsten Mal. Euer Green Jay. Peace!